Kage, a wenig später dro bi. Geht do was? Last of the cowboys, giddy up, gone boys. 18 wheels on the concrete, it's a slow and dying breed, rolling like Jesse James, a modern day outlaw gang. Heert sich gut an. So, widder is gut beinanner. Hab ich die Ehre. So. Ja, den wart ma noch schnell ab, oder hätt ich fast gesagt. Kummt em awwer länger vor, als ma meint. Ja, sei, das is jetzt bitter. Das is jetzt bitter. Soll ich den extra, wart schun, ja, ich bi so frei. Ich bi so fair und. Ah, okay, er kummt eh, okay. Es war jetzt zeitverzögert, awwer nemme ma mit. Ja, zwo Commands gleichzeitig, das packt der Bot net. Do is der Bot, der macht keine Überstunden net. Also, grüß Gott, Optio, habe die Ehre Wifi, habe die Ehre Lucke, habe die Ehre Birgit, servus sei. Grüß Gott beinanner. Wie geht's eich? Fix, ich muss mei Welcome Sound jetzt endlich emol angehn. Ja, ich wart immer noch auf den Kastelruther Spatzen Welcome Sound. Leit, wie geht's eich? Hey, sorry, dass ich e halbe Stund spät bin. Ich war mit der Frau Bazi noch e wenig länger unterwegs. Ja, und haben mir Zeit tatsächlich so e bissel übersehn. Awwer wisst ihr eh, schönes Wetter draußen und ja, meine, kann ma verstehn. Und von daher, besser spät als nie. Ja, mir gängen heit schun noch in den Tanzstall dort, net runner mit dem Fledermauser, so nennt en d'Wifi net gern emol, ja. Is jetzt nimmer der Lederlappen, sondern der Fledermauser. Ja, der fledermauserige Lederlappen oder so. Nemme ma mit. Ja, mache ma dafür e bissel länger. Also so ganz kleines bissel. Vielleicht so bis, weiß ich net, 5, halb 6. Ich glaub, das is e Deal für en Sonntag, oder? Kenne ma drüber reden? Ich glaub schun. Bin do oben und ich bin. Warum kommt jetzt erst jetzt die Live-Benachrichtigung aufs Handy? Ja, weil Twitch behindert is auf Mobile Devices, ja. Flügelmauser, ja, genau, Entschuldigung, ja, da muss ich meinen Streamtitel ja direkt nochmal abändern, ja, das is der Flügelmauser. Flügelmauser. Heert sich zauberhaft an. Jetzt schun widder. Oha! Der Mister Sai Ching. Oh. Acho, du, hau ma anu was in der Honstoschen? Und in der Honstoschen. Es is net mei Zipfekappa. In der Honstoschen. Was is in der Honstoschen? Sei, merci dir für dein Resub im 19. Monat. Holy shit, da steht bald der Zwoader davor. Ich bin gespannt, wer der Erste is, der wo en Einser vorn ablöst. Ja? A Honstoschen. Heeßt, das is Taschen vom Hons. Sei, merci dir für 19 Monate, Alter. Vielen lieben Dank. Weiterhin willkommen. Ich hoff, du hast weiterhin Spaß bei uns. Ja, aber ich geh mal schwer davon aus. Du, als Mod hast du Spaß zum haben, egal was ich treib. Andi, habe die Ehre, grüß dich. Wie geht's dir? Ich hoff generell, bei eich is alles zauberhaft flauschig an dem langen Wochenende. Morgen geht leider die Arbeit schun widder an. Also das lange Wochenende is schneller vorbei, als wie's angefangen hat, so auf die Art. Aber es hilft ja net, ne? Aber ich bin nebenbei im Lurk, weil die, ja, du mir, weil Sucht muss gestillt werden, ja. Kann ich ja irgendwo nachvollziehen. Is ja eh klar, ja. Ich mein, ich nehm's auch irgendwie seit e paar Tagen vor, dass ich in Yu-Gi-Oh! einfach weitermach, aber ich komm halt einfach fucking nicht dazu, ne? Alles flauschig, ich hoff bei dir. Ja, selbstverständlich. Alles soweit im flauschig-grünen Bereich, tät ich jetzt fast sagen, ja. Mats und Paula singen das genauso. Gnädelcam hab ich heit jetzt einmal net, hab ich jetzt vor lauter Stress net angesteckt, aber ich geh mal davon aus, dass mer's net brauchen und wenn mer's brauchen, dann, ja, dann steck ich's noch an. Bin auch im Küchlurk, Zeig fürs Grillen abends herrichten. Oh, da gibt's noch Grillerei. Sehr gut. Ja, die gibt's bei uns heit net. Ausnahmsweise mal. Jetzt haben den alle angesteckt. Ja, bei dem Wedder is des ka Wunder net. Heit is optimale Grillwedder, ja. Es is warm, es is schää un es is net so windig. Ja, gestern war gscheit windig, do war's fürs Grillen tatsächlich a weng unflauschig, awwer heit is tatsächlich a guter Tag zum Grillen. Schlimmer wie Alk oder Schnackseln, was, ja, schlimmer wie, ja, vergesse mer's. Wir waren beim Grillfleischautomat. Was is denn a Grillfleischautomat? Gibt's jetzt des aa scho? Ja, ich kenn des nur von frische Eier, do kenn ich des, awwer von Fleisch, des is mer nei. Mei, hab die Ehre. Bei uns is scho windig, immer wieder Windböen. Bei uns geht's heit tatsächlich. Ja, also gestern war kriminell am Tennisplatz, awwer sonst, heit verhält es sich relativ normal. Am Berg oben war's windig. Ja, okay, du bist a paar hundert Meter höher. Das is. Gut, alle, die wo en Powernap gemacht haben, han jetzt wach. Weil Mike. Am Berg, ja klar, dass am Berg oben natürlich a weng windiger is. Ich hoff, du bist gut uff un wieder gut runnergekommen, ja? Automat neben der Metzgerei, der Grillfleisch und so was hat. 10 Fußminuten weg. Gut, für Sonntag is das natürlich praktisch. Ja? Also wenn's da mal spontan am Sonntag noch Fleisch brauchst, ja, eigentlich ka schlechte Idee, so gesehen. Ich muss mich selber. Awwer der Powernap Sonntag, wer kennt ihn net? Grad mit Essen fertig geworden. Oh, was hat's denn gegeben? Habt ihr aa gegrillt, oder was? Kann ich mir jetzt bei dem Wedder, wie gesagt, schon ziemlich gut vorstellen. Genau, was gibt's denn bei uns heit noch? Wir machen uns heit so quasi, ja, Toastbrot, ne? Und da kommt a Putenfleisch rein, da kommt a bissel a Kas rein, a bissel a Bacon. So a Art Burger. Ja, ich möcht's jetzt net als Burger, sagen wir Sandwich. Ja, Chicken Sandwich. Sagen wir Chicken Sandwich. Das mein ich passt eher. Burger passt da net so ganz zu der Bezeichnung. Das machen wir uns heit Abend noch. Irgendwann. Weil Frau Barzi is jetzt grad zum Pferd gefahren und die is jetzt bis 5:30 circa weg. Und das heißt für mich Streaming Time. Und Barzi Spezi. Weil Sponsoring wo? Den hab ich aa, wann hab ich, das is noch gar net so lang her. Weil, ich glaub, den hab ich mal on Stream sogar getrunken gehabt. Bin ich mir jetzt aber net sicher. Auf alle Fälle hab ich mal beim Schweiberger mal e Dosen gekauft gehabt. Der war gar net einmal so schlecht. Ja, wo? Ja, für das werd ich wahrscheinlich a bissel zu gring sein auf Twitch, dass mir ein Spezi-Hersteller sponsert. Oder dass mir generell irgendwer sponsert. Da, mein ich, haben wir noch um 20, 30 Viewer zu Kasi. Das möcht ich fast behaupten. Aber um das geht's ja gar net, ne? Um das geht's ja gar net. Besser als gedacht war der erste Berg heuer. Gehst du quasi regelmäßig Berge, oder wie sag ich das? Muss ja fast. So, was tun mir heit, is, glaub ich, klar, mir deren uns in der Hochsicherheitsirrenanstalt weiter umschauen. Ja. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt gar nimmer, ich glaub, dass mer's demnächst mit dem Killer Croc zum tun kriegen. Da war mer letztes Mal an einer Stell gewesen, das wo schon ganz krass drauf hindeutet, dass mer in dem sei Richtung kommen. Harley Quinn is uns wieder mal entkommen. Wir haben ja letztes Mal noch so ein Gerät gekriegt, da wo man ein Sicherheitssystem elektrisch hacken kann. Irgendwie so. Und jetzt schauen wir mal, wie weit wir da voranschreiten können. Ivy, Poison Ivy haben wir noch getroffen, ja. Die nächste vollbuserte Bösewichtin, die wo sich irgendwie am Batman in Quere stemmt. Warum is mein Mikro so schief? Holy shit. Ja, spricht alles dafür, spannend und aufregend zu werden. Ja, generell muss ich sagen, ich bin von dem Spiel momentan echt wirklich sehr beeindruckt. Es bringt atmosphärisch alles auf den Punkt. Es ist schön düster, es ist ein bissel abgedreht, ja, es ist also richtiger Sarkasmus mit dabei, vor allem beim Joker. Passt stimmig wirklich ganz gut. Ja, also da hab ich richtig Bock drauf. Ich kann enk aber leider net sagen, wie lang das Spiel noch in etwa dauert. Ja, da hab ich keinen Plan davon. Aber das werden wir dann sehen. Genau. Ansonsten gibt's, glaub ich, net weiter mehr viel zum Sagen. Ja, wenn es wieder passt, schon mindestens einer im Monat ab April bis Oktober wollen dann, was, Schinder noch gehen, circa 4,5 Stunden Aufstieg. Schinder. Das sagt man. Also, ich muss mich entschuldigen, was Berge angeht, kenn ich mich halt unter Null aus, gell? Also, ich kann enk da jetzt, da könnt's mir jetzt Sachen in den Chat reinwerfen und ich begreif's halt einfach net. Aber gut, jeder hat halt, ja, das war dasselbe, wenn ich was vom Tennis vorpredigt. Da steht sich so, hä? Wo spricht er? Versteh die Frage net. Aber gut, so. Ich darf aber jetzt vorschlagen, jetzt fangen wir langsam zu zocken an. Ja, so auf ganz gemütlich. Also gemütlicher Zockersonntag, das muss schon mal sein. Jetzt hätt ich fast Yu-Gi-Oh! Aufgemacht, ja. Da sieht man wieder, ich bin momentan des Todes süchtig nach dem Spiel. Ja, wenn ich einmal Zeit hab. Ja, das ist momentan nicht ganz so einfach. So, dann machen wir jetzt die Musik einmal aus. Und dann werden wir da umswitchen. In der Hoffnung, dass das Spiel gleich kennt. Aber normal schon, weil ich hab ja schließlich auch nichts umgestellt. You know what I mean? Spielen. Spielen Sie das Spiel. Natürlich kennt das wieder nicht. Blöde Sau. Ach doch, jetzt, oder? Ah, perfekt. Na schau her. Na zauberhaft. Gut. Berg Schinder, da ist der Name Programm. Gibt's am bayerischen und österreichischen Gipfel. Schinder, also du musst die schinden quasi. Oder wie seh ich das? By the way, ich weiß nicht, wie viel von denen jetzt anwesend sind. Aber vielen lieben Dank für die ganzen Offline-Follower. Wir haben jetzt 2 vor 300. Ja, ich hab heut auf Twitch vorher, vor 5 Minuten oder vor 10 Minuten, wo ich den Stream gestartet hab und aufs Dashboard geschaut hab, sind auf einmal wieder fünf dazugekommen. Also vielen lieben Dank, falls ihr grad im Chat euch im Lurk befindet, fürs Off-Stream-Followen. Vielen lieben Dank. Schauen wir, vielleicht bringen wir heut den Dreier davor sogar hin. Schauen wir mal. Gut. Story fortsetzen. Ton und Beidel Hauptsache. Weil wer hab ich dere, grüß dich Gott. So, Hauptzellenblock. Stimmt. Da haben sie ja jetzt halt letztes Mal, da haben sie dann die ganzen richtigen Gollum-Verschnitte auslassen aus die Zellen. Da haben wir noch stehen geblieben, genau. Wir müssen jetzt, was müssen wir überhaupt? Zerstöre die Titan-Produktionsstätte in den Botanischen Gärten. Genau, da war ja Poison Ivy. Genau. Wifey, ich seh grad, du hast das Cape nicht geflickt. Das ist schlecht. Wir fliegen jetzt zukünftig im Kreis. Ja, super. Der Hauptsache, du hast schon wieder Weiberleut mit dir. Weißt du, Batman, ich hab immer ein Knistern zwischen uns gespürt. Das haben wir letztes Mal noch gesehen, meine ich. Nun, jetzt ist es da. Ja, das haben wir letztes Mal noch gemacht. Da müssen wir nochmal von vorne anfangen. Ich weiß, ich weiß, du bist schockiert. Aber wir erst mal das WLAN freischalten müssen. Batman, ich fordere dich heraus. Ja, imagine. Warum holst du dir nicht einfach eine Waffe und erschießt die blöde Fledermaus? Ja, gut, haben wir nochmal einen kleinen Rückblick. Das haben wir letztes Mal nämlich noch gemacht. Tipp, Jungs. Hütet euch vor den Fäusten. Das ist nicht fair, Bathirn. Haust du auch mal zu, du Depp, du? Sieht ernsthaft aus. Hey, Batman! Sei sanft zu meinen Jungs! Ah, da haben wir noch mehr. Er bewegt sich noch. Schlag ihn noch mal. Hauptsache, er schon wieder Puffen in der Hand. Hey, Batman! Sei sanft zu meinen Jungs! Scheiß auf sanft. Das ist nicht fair, Batman. Oh, jetzt ja. Schmerzhaft aus. Genau, die ist uns ja entwischt. Wieder mal. War es so leicht, wie es aussah? Na ja. Na, also, wir sitzen bei. Ach so, ihr hat's. Ah, oh, nice. Das ist quasi. Was, ich hock grad im Sam Krug-Hasl. Ja, mal eine nice Bezeichnung. Ja, dann wünsch ich eich ganz viel Spaß, eich drei. Also ich hoff, ich kann für die nötige Unterhaltung sorgen. Ja? So, da haben wir letztes Mal das noch aufbessert. Ripsy, habe die Ehre, einen schönen Nachmittag beieinander, den wünsch ich dir natürlich auch. Schön, dass du da bist. So, wie schauen wir jetzt aus? Da haben wir letztes Mal noch irgendwas deaktiviert. Müssen wir aber mal schauen, wo das gewesen ist, weil da bin ich nämlich in meinem jugendlichen Leichtsinn einfach in die Elektroding da reingesprungen. Das war nicht ganz so schlau. Und da muss man jetzt einmal schauen, wo da der Schalter war, dass man das deaktivieren kann. Der war nämlich da hinten, meine ich. Weil da ist nämlich eine Tonbandaufnahme gewesen, genau. Genau, wir brauchen ja den kryptografischen Sequenzer. So, und Und dann könne mer eam e Elektroleitung zreißen. Patientenberuhigungssystem deaktiviert. YBO, kannst du uns sowas einmal im Stream bauen? So einen kryptografischen Sequenzer, damit man Elektroleitungen hacken kann? Dad ich schon cool finden. Aufgezeichnete Patientenbeurteilung 1. Der Name des Patienten ist Victor Zsasz, der als wahnsinnig gilt, nachdem er mindestens 20 Frauen in Gotham ermordet hatte. Ja, der ist quasi frauenfeindlich. Hallo Victor, ich bin Dr. Cassidy. Da das unser erstes Gespräch miteinander ist, sollten wir uns erst einmal richtig kennenlernen. Ich muss Sie nicht kennenlernen, Dr. Cassidy. Es ist Stimmt, alles bedeutungslos. Muss ich noch einrichten noch. Hast recht. Findest du nicht, dass das ein sehr negativer Blick aufs Leben ist, Victor? Sie haben ohne Zweifel meine Akten gelesen. Ja, ja, das habe ich. Da steht, dass du aus einer wohlhabenden Familie kommst, dass deine Eltern tot sind und wie du alles Geld beim Spielen verlorst. Weiß ich nicht mehr, ob wir uns das letzte Mal angehört haben. Das ist alles bedeutungslos. Wieso sagst du das immer, Victor? Glaub aber schon. Striche das Einzige sind, worauf es ankommt. Haben Sie meine Arbeit gesehen, Miss Cassidy? Wenn du dich auf diese Striche auf deiner... Natürlich meine ich diese Striche. Und ich habe noch Platz für Ihren Strich. Wollen Sie sehen? Ja, doch, das haben wir gehört. Der hat sich bestimmt am Dödel en Strich gemacht, wenn's mich fragst. Okay. Schauen wir mal. Gibt's da auch noch irgendetwas? Wo geht's hinten aussi? Wo müssen wir jetzt hin? In den botanischen Garten, hätt ich gemeint, oder? Schauen wir mal. Die Harley Quinn ist uns ja wieder mal entwischt. Das, mein ich, wird sich wie so ein roter Faden durch das Spiel ziehen. Die werden uns wahrscheinlich noch ein paar Mal öfter entkommen. Da ist auf alle Fälle irgendeine Blockade, wo man von der anderen Seite wahrscheinlich her kann. Okay. Da müssen wir noch mal luren. Jetzt passt's auf. Aber dann wird man wahrscheinlich unten durch müssen. Schauen wir mal schnell. Ist da noch irgendetwas? Da war eine Schrotflinten! Wie schaut's? Na, da ist es eine Schrotflinten. Nein, das ist keine Schrotflinten. Imagine Batman mit Pumpgun. Ist dann der Pumpman. Oder so. Oder der Batgun. Irgendwie so. Aha, da geht's wahrscheinlich aussi, okay. Ja, ich will mich da schon noch ein wenig umschauen. Warte mal, da muss ja auch noch irgendwie durchgehen. Ja, da hinten ist also ein Pseudo-Gollum. Ja? Aha, da schau her. Siehst du das da? So. Mehr Sequenzen kaputt sprengen, mehr gut. So. Das heißt quasi, die Tür ist jetzt halt frei zugänglich. Müssen wir dann da... Haben wir von da kommen? Das war jetzt eine berechtigte Frage. Schau mal, wo geht's denn da? Ja, von da haben wir kommen, definitiv. Von da haben wir kommen. Okay. Pumpman's Batgun. Ja, genau. Pumpman's Batgun. Da oben ist jetzt auch noch irgendwo. Der ist hie, der Schaltkasten. Ja, Moment einmal, da muss aber noch irgendwo einer sein. Das gibt's ja nicht. Irgendwo muss ja der sein, der wo die Tür da verschließt. Geht ja gar nicht anders. Andererseits seh ich aber auch nicht wo. Gehen wir einfach mal da durch, dann werden wir schon sehen. Da ist Alarm. Da ist auch zu. Ah, das ist jetzt die andere Seite. Ja, genau, da haben wir vorher. Ja, richtig, da haben wir vorher grad gestanden. Okay. Die Tür ist zu. Ja, okay, das ist schlecht, wenn die Tür zu ist. Also, was kann man da jetzt machen? Da geht die Leitung. Hey, ich kenn mich aus mit Leitungen. Ja, ich verleg grad nur in meiner eigenen Wohnung. Warte mal, gibt's da vielleicht da rum irgendetwas? Ja, da lag auch der Pumpgun. Ja, irgendwo müssen wir aber. Ja, die ist ja hie. Warte mal, kann man. Ah, vielleicht müssen wir da um, jetzt pass auf. Leitung verlegen. Hier geht, denken wir mir schon wieder versaut. Boah, leck, du Arschgeibe, wo kommst denn du her? Hau ab jetzt, ich hab deinen Ring nicht, verpiss dich. Einzige, was ich hab, sind Fledermäus. Das kennst du nicht. Ja, halt dei Fotzen. Oh, das is e Riddler-Statue, die nemme mer natürlich aa mit. Du verdienst meinen Respekt, Detektiv Dunkler Ritter. Wenn du so weitermachst, darfst du mir helfen, meine Socken zu finden. Die Frag is, warum will ich deine Sickel finden? Ja, ich bin's, der Batman, ich derf do eine. Mach den Goran auf erst. Aha, do is wieder e Tier verriegelt. Ja, luare mer mal. Hey, do hängt einer ab. Sieh an, wer jetzt aufgetaucht ist. Der trottlige Ritter persönlich. Wie läuft's denn so? Mieze. Ich hab ein kleines Problem für dich. Siehst du die beiden Wachen da drüben? Ich weiß. Schrecklich. Wie willst du sie retten? Mieze, eine Frage. Kannst du da bitte ein Loch eineschneiden, die dann umdrehen und dann ans... Ja, is wurscht, vergiss die Frage. Du nimmst aber bitte da hinten noch so Papiertüten, gell? Weil man will ja, weißt schon, net, dass da Unfälle passieren, das wollen mer ja net. Ja, okay, die hat das Wasser unter Strom gesetzt, das is schon klar. So, das, lass mich raten. Wir müssen jetzt mit unseren Sequenz-Galaktik-Dingenskirchen. Aha, da oben kann man auf was aufspringen. Das is ja schon mal zauberhaft. So, die Frage is, wie kommen wir da auf? Das wird wahrscheinlich jetzt... Das passt auf. Warte mal, da hinten war grad ein Ventilator, recht ein großer, gell? Da müssen wir irgendwie umkommen. Warte mal, da kann man da auf, oder? Kann man nicht, okay. Ich hol dich runter, ja, okay. Mr. J, der süßeste Typ auf der Welt. Oh, er ist traumhaft. Instabil immer. Ja, ja, okay. Da is ein Stacheldraht, da kann der Batman net landen, weil sonst zerreißt er sich sein Cape noch mehr. Ah, guckst du. Wenn wir die komischen Kostüme ausziehen und zusammen abhauen. Ha, das hätte ich gern. Ja, warum einfach, wenn's auch kompliziert geht? Unfair, du betrügst Bats. Zeit, den Druck zu erhöhen. Ich könnte dir die ganze... Einer weniger, bleibt noch einer. Ah, da kann ich rein, okay. Ein Mädchen könnte sich stundenlang mit so einem Spielzeug vergnügen. Es wird wieder. Ja, gut. So, schneiden wir ihn einmal runter da. So. Zeit für mich zu gehen, Bats. Ich werde dich vermissen, denkst du. Oh, jetzt hast du nur noch 30 Sekunden, um rauszukommen. Ciao, ciao. Bist du dumm? Wir sitzen in der Falle. Sie hat uns mit einer Bombe eingeschlossen. Na, wir sitzen nicht in der Falle. Du erzählst nicht alle. Ich bin der Hackerman. Seines Zeichens Batman. Pumpman, Hackerman, Batman. Beweg dich! Raus hier! Ich dachte, wir würden beide da drin sterben. Jetzt bist du in Sicherheit. Bist du hinter der irren Hexe her? Als wir rauskamen, sah ich, wie sie losging. Die wird nicht entkommen. Erst halte ich sie auf und dann ihren Freund. Gut. Hör zu. Ich versuche, das Belüftungssystem zum Laufen zu bringen. Wenn du sie findest, schon sie nicht. Ich bitte dich. Ich schon's net, da brauchst du dich net owwe. So, kann ich da wieder rein? Natürlich net. Da war noch ein Ventilator drin. Ich will den Ventilator eigentlich aktivieren. So, wo geht's ihr zwei Haundacher jetzt hin? Wo geht's Brotzeit machen? Ja, habt ihr recht. Was war das, das er benutzt hat? Keine Ahnung. Oh, da ist eine Tonaufnahme. Schon wieder vom Zsasz. Patientenbeurteilung 5. Victor spricht nicht gut auf die Behandlung an. Victor, gestern haben wir über die Menschen Hat der jetzt so einen geschissen, oder was? Ah, die Zombies. Das sind alles Menschen, Victor. Das sind Zombies, die jeden Tag zu ihrer Arbeit latschen und darauf warten, dass sie jemand befreit. Du meinst, sie tötet. Der Polizeibericht stellt fest, dass du in den letzten 3 Monaten 20 junge Frauen ermordet oder, wenn du so möchtest, befreit hast. Du ließt sie mit durchschnittener Kehle und posierend zurück. Sie alle hatten Glück, dass sie ausgewählt wurden, mein Geschenk zu erhalten. Sie würden das wohl nicht so sehen. Wirklich? Und Sie, Miss Cassidy. Sie fahren jeden Abend mit dem Fahrstuhl zu Ihrer Wohnung, öffnen die sechs Schlösser zum Apartment 433 und erinnern sich daran, wieder mal vergessen zu haben, Katzenfutter zu kaufen. Woher weißt du das? Dann setzen Sie sich auf Ihren roten Lieblingsstuhl, die Katze auf dem Schoß und warten, dass was passiert. Ich kann was passieren lassen, Sir. Ich bin Ihre Rettung. Hab ich schon mal erwähnt, dass die Verbrecher in Batman ziemlich, ja, ziemlich oan vom Dachl wegkommen? Das ist alles, was ich weiß. Mann, das is ja null einschüchtern, wenn der genau weiß, was Sache is, obwohl der gar net in einer Bude hockt. Achso, jetzt hammer, okay, jetzt hammer da innerhalb, aber da kommen wir halt jetzt von da. Ah. Wart einmal, da is doch von der anderen Seite so e sprengbare Wand gewesen, oder net? Let me see. Dort, das is doch sprengbar, wart einmal. Seh ich doch von da, dass das sprengbar is. Lurk, komm gleich wieder, passt schon, Birgit. Danke für den Lurk. Wie gesagt, sag ich doch, dass das sprengbar is. Oh, da hat er ein Giftgas. Okay, das is schlecht. Warum is jetzt da ein Giftgas erinnert? Jetzt wart einmal, da is aber da ein Ventilator drüben. Aber da, ja gut, da komm ich von da halt jetzt natürlich net hin, gell? Da bringt mir das Gleiten nix. Ja, okay, gut, da werden wir dann wahrscheinlich später irgendwie nochmal herschauen können oder kommt man von der anderen Seite rein, ich weiß es nicht. Werden wir rausfinden. Da wieder die zahnluckerten Teufel umeinander rennen. Aber wart einmal, aber von der Seite kann's doch jetzt theoretisch gehen, oder? Natürlich is die Drecks-Riddler-Statue jetzt wieder von so einem Sicherheitssystem geschützt. Warum auch einfach, ne? Okay. Mei, mach halt die scheiß Tür auf. Wie lang möchtest mich du scannen, bis dass ich pudelnackert da steh, oder was? Das gibt's ja net. Da springt mir jetzt mit Sicherheit gleich wieder so ein Arschloch an, oder? Ja, da steht der. Ja, also jetzt sag ich ja, damit ich anspringe. Halt dei Fotzen. Da. Gute Nacht, schlaf gut. Mich darf mal interessieren, wie viel Batarangs das der dabei hat. Ich mein, ich will mich net beschweren, mehr Mun is mehr gut, aber. Komm noch weiter. Du wirst müde. Lass mich dir ein bisschen helfen. Ja, das kann schon Leichenschauhaus sein, gell? Das stimmt, Batman. Du bist wieder da. Die scannen mich aber wirklich von A bis Z, gell? Wo? Ja, wo denn? Wo is denn der? Ja, druckst du grad einen ab, oder was? Oh, Freunde der Sonne, da klingeln meine Souls-Spieler-Alarmglocken. Das schaut nach Bosskampf aus. Ach so, da oben is er. Jetzt sind wir. Brudi, kann man dir irgendwie helfen? Wie schaut's aus? Hast du deinen Ausweis dabei? Ja, okay. Hopfen und Malz verloren. Oh, was haben wir da? Law Pain. Was? Law? Law und Pain? Vote? Pain? Vote. Law. Vote Dent. Moment einmal, der, what, Moment einmal, Dent? Is das net der Superman? Clark Dent? Stimmt das? Die Freunde, die was im DC-Universe auskennen, bitte einmal kurz Meldung machen. Der Clark Dent is doch der Superman, oder? Was hat der mit Gotham zum tun? Da is e Riddler-Statue und kein Mensch weiß, wie man da reinkommt. Grad, dass sie das net ins Scheißhaus reingestellt haben. Ach, da oben is er. Aha. Da kommst du quasi von oben. Das heißt ja auf umgekehrt, du musst ja irgendwie nach oben kommen. Und da oben is wieder das Spinnensymbol. Aha, ich hab schon gesehen. Sechstes da. Warte mal, da braucht man den Haken da mal, oder? Ja, genau. Gib ihm! Ey, das war so klar! Du Haumtaucher! Im wahrsten Sinne des Wortes, du bist wirklich ein Haumtaucher. Hau der Birnensülze! Da ist der. Oh, der, Freunde der Sonne, der hat aber gewaltig gesessen, gell? Aha, so a Gsicht dad i a ziehen, wenn ma der Batman einen wischen dad. Schau mal, da kommt noch mehr einer. Clark Dent ist der Superman. Dent war der Politiker, der nachher zum Two-Face. Moment einmal, aber das ist doch dann der Harvey Dent, oder? Boah, leck, san die verwandt miteinander. Alter, schun langsam wer i bei DC Universe addicted. Ich sag's eich ganz ehrlich, wie's is. Der Two-Face is ja der Harvey Dent, oder? Sag ich das richtig? Zumindest war das in die Filme so. Der Harvey Dent war doch so ein ganz angesehener Anwalt, der irgendwie jedes Verbrechen aufdecken hat können. Und der wird dann irgendwie zum, ich weiß nicht mehr, ich muss mir die Filme mal wieder anschauen. Und der wird dann irgendwie zum Two-Face wegen einem Unfall, weil er die Rachel irgendwie retten wollt. Und der kommt dann grad noch so davon, der wird dann irgendwie komplett bescheuert, der Typ. Ich weiß leider nicht mehr genau. Oh, das ist eine Tonbandaufnahme. Schon wieder vom Zsasz. Der Name des Patienten ist Victor Zsasz. Für die Akten. Für die Akten, блядь. Die nach dem Vorfall letzter Woche im Urlaub ist. Hallo, Victor. Hat der schon wieder angeschissen, oder was? Was ist denn mit ihm? Tut mir leid, Doktor. Anweisung des Anstaltsleiters. Ich kann Sie nicht mit ihm allein lassen. Hey, Yassi, grüß dich Gott. Habe die Ehre. Hallo, Victor. Wie geht's dir? Wie fühlen Sie sich heute? Victor, ich kann Ihnen nicht helfen, wenn Sie nicht reden. Deprimiert. Hilft Ihnen das? Können Sie in meinen Verstand eindringen, Doktor? Wieso deprimiert? Ich denke nur über die nach, die davongekommen ist. Die, die ich ausgewählt hatte. Ich brauchte diese Narbe. Ich will diese Narbe. Ja, er ist narbengeil. Also mir ist jetzt schon wieder der Kommentar, der perverse Kommentar ist schon wieder so knapp unter meiner Kehle hängen geblieben, ne? Weil's ja grad drum gegangen ist, er möcht in den Verstand eindringen. Ich glaub, dass der überall woanders eindringen möcht, aber nicht in ihren Verstand, wenn's mich fragst, ne? Yassi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Und sorry, ich weiß, du hast mir auf Discord schon geantwortet, aber ich schaff's einfach momentan bei keinem irgendwie mal in die Streams anwesend zu sein und ich krieg da langsam ein schlechtes Gewissen, weil ihr ständig bei mir da seid, ne? Da kickt mein inneres schlechte Gewissen. Und YBO, doch, du bist offiziell schon Streamer jetzt, ja? Du hast jetzt mindestens dreimal gestreamt. Mein Gott, der Gaskopf da hinten, muss ich Fotzen halten. Deswegen werd ich dir da auch noch so einen Command einrichten. Ist aber hoffentlich sowieso klar. So, mehr Mauernsprenger, mehr gut. Der Batman ist jetzt neuerdings der Sprengi. Ne? Ich weiß zwar nicht, wie viele Namen dass wir ihm sonst noch geben können, aber wird schon passen. So. Ah, da ist die Riddler-Statue. Schön auf der Matratze. Und ich land auf dem Scheißhaus. Perfekt. Mei, lass doch die Wache gehen, ha? Was hat er denn die da? So. Wenigstens einmal Ruhe jetzt da. So, da ist noch so ein Spinnensymbol, das nehmen wir auch mit. Kein Objekt geortet, ja, das ist schlecht. Okay, da geht's hinten durch die Tür durch. Das brauchst du nicht, aber ich kenn sowas zu gut, Real Life geht vor. Ja, das stimmt schon. Das stimmt schon. Aber trotzdem, ich dät mir so gern euren Content einfach mal öfter anschauen. Aber ich schaff's momentan einfach ums Verrecken nicht. Gestern hätt ich ja eigentlich Zeit gehabt, aber dann hat sich bei uns im Tennisverein einer weh da gehabt und dann hab ich noch kurzfristig einspringen müssen. Deswegen hab ich einen Wifi einen Stream versammelt, ich hab deinen Stream versammelt, ich hab den von Mike versammelt. Schwierig. So, was ist jetzt da unten? Das ist jetzt einfach nix, oder wie? Okay, perfekt. Waren schon mehr als drei Streams, aber pst, ja, ist ja wurscht. Das drei war jetzt einfach nur mal so aus dem Bauch raus, ne? Ah ja, da war noch etwas zum Hacken. Hackerman! Ja. Kaboom. Das bringt jetzt, dass da unten die Tür aufgeht. Ah ja, siehst du das da? Und schon macht's wieder einen Sinn. Wird auch wieder anders. Wie war's Match gestern? Wir waren mal sowas von chancenlos. Also die waren eine gute Klasse stärker. Also ich bin da hingefahren, ich hab ja nur, in Anführungszeichen, Doppel spielen müssen. Aber die haben uns so derartig vom Platz geschossen, dass es wirklich nimmer schön war. Bin dann so da gestanden, ja, okay, tschüss dann. Aber so war's schon cool, also hat schon passt. Denk dir nix anderes, Kollege, kann an dem Wii auch zu keine Streams schauen. Freitag Fußballstadion, gestern Moped fahren und heit klappt's zum Teil. Ja, natürlich, ich sag das schon a wenig nüchtern. Das Wetter wird schöner, Corona is Gott sei Dank um, die Leit gängen wieder aus. Wir haben jetzt fast Ende Mai, Anfang Juni, das Twitch-Sommerloch wird reinkicken, ja, es is klar, aber trotzdem, ich selber denk mir halt, ja, es hat ständig irgendwie gefühlt in meine Streams anwesend und ich schaff's net einmal bei irgendeppem einmal, keine Ahnung, a halbe Stund zumindest dort zum sein. So, ich begib mich mal in den Lab, bevor er sein Ding vermisst. Okay, die DBD-Sucht, die muss definitiv befriedigt werden, das versteh ich total. So, wir haben jetzt da en Bosskampf, oder was? Kann die Schupferbrunzen da jetzt einmal aus ihrer Zelle da obakommen mit ihren zwei großen Depf da? Ich versteh die Frage net. Kommt er, Mister J? Ausgezeichnet. Das überlasse ich Ihnen, meine Liebe. Schnappt ihn! Und Yassi, danke für den Lurk. So, was jetzt? Ja, da braucht's aber a paar mehr wie enk. Du bist tot, Batman! Ja, das bezweifle ich. Aha, aha. Ja, das hättest du so ausgemeint, gell? Der haut a Birnsütze. Das wird wehtun. Meine Güte. Lass dich nicht schlagen. Was ist passiert? Heizen wir ihm ein. Na, gegrillte Fledermausflügel? Lass uns das beenden. Au. Willst du was davon? Hey, die Verbrecher waren vorher schon mal origineller, gell? Der eskaliert jetzt schon wieder. Aua. Dabat 1, Servus. Habe die Ehre, ich weiß zwar net, wer du bist, aber ich werd gleich nachschauen. Ich bin grad am sinnlosen Verbrecher verhauen. Ich hau da hinterher rein, ich hab da überhaupt keine Hemmungen net, gell? Das is aber hoffentlich schon klar. Was machst du? Billinger, merci dir für deinen Resub im 14. Monat. Holy shit, vielen lieben Dank. Ich hoff, dir geht's gut. Weiterhin willkommen in der Bazi-Gang. Viel Spaß mit den Emotes. 14 Monate. Holy fucking shit. 19 Monate und 14 Monate. Ja, eigentlich kaum zum Glauben, dass ich schon so lange anwesend bin, gell? Ja, geht's her, is Milliburm. Du wirst da Löcher haben und ich mach dich fertig! Er hat's wieder geschafft. Ich glaub's nicht. Ja, was hast du gemeint? Ich bin auf dem Weg. Ups, der Plan hat sich geändert, Kindchen. Aber ich hab mein Bestes gegeben. Tut mir leid, aber der zweite geht leer aus. Du stehst leider nicht mehr auf der Partyliste. Vielleicht hast du das nächste Mal mehr Glück. Nein! Hat er's jetzt angesagelt, oder was? Stirb, du große, hässliche Fledermaus! Okay, das war einfach. Hey, Hände weg von der Ware! Nächster, jetzt bist du. Oha! Ruhig. Wieso steht neben einigen Namen ein Lächeln? Du bist der Detektiv, sag du es mir. Oh, er liegt's flach. Rein mit dir. Mister J nicht finden. Er ist im Geheimlabor in den Gärten und... Verdammt! Yep, ich weiß. Aber er holt mich raus. Du wirst sehen. Ja. Das bezweifle ich. Ja, okay, Harley Quinn war wieder Bosskampf und sie is wieder hinter schwedische Gardinen. Da, wo Fledermäuse rumfliegen. Sehr gut. Oracle, ich bin hier fertig. Harley ist überwältigt und ich habe ihre Abdrücke gescannt. So kannst du das Geheimlabor in den Gärten finden. Ja, Harley war überall auf der Insel. Also stelle ich den Scanner so ein, dass er nur Abdrücke zeigt, die Chlorophyllspuren aufweisen. Okay, pass auf. Ich habe den Raintech-Satelliten so umgeleitet, dass er Wärmespuren auf der Insel zeigt. Die Gärten werden als sehr heiß angezeigt. Da passiert etwas Schlimmes. Ah, nimm in den Botanischen Gärten Harley Quinns Fingerabdruck. Hallo? Ach, das is a eigens Gebäude, oder was? So, mir haben a Upgrade, Freunde der Sonne. Und da ich ja für mehr Gesundheit bin, rüsten wir da mal mehr Gesundheit. Panzer-Upgrade Version 3. Was ist das überhaupt? Die von Wayne Tech entwickelte ultrastabile Mikroplattenverstärkung befindet sich zwischen der Außenpanzerung und dem Unteranzug. Aha, der hat quasi Funktionsunterwäsch an. Okay, alles klar, gut, haben wir das quasi auch schon geklärt. Lass mich raten, die Tür ist ein Shortcut nach draußen. Oh, da liegt irgendetwas. Geheimniskarten. Ja gut, ich hätt jetzt schon gehofft, dass irgendwie die Harley Quinn ein bissel ein Boss ist. So, ja gut, okay. Ist die in die Filme oder im Comic, ist die da irgendwie eine richtig relevante Bedrohung? Die ist halt total gestört, okay. Aber so wirklich, hat die wirklich mal so einen Auftritt, wo man sagt, boah, leck, die Tante ist richtig kriminell krass? Ich glaub irgendwie nicht, oder? Die lauft halt einfach so ein wenig mit. Das ist irgendwie, auf mich wirkt die irgendwie so wie, ja, weiß ich nicht, wie kann ich das vergleichen? Die wirkt irgendwie so wie bei Herr der Ringe der Boromir, so auf die Art. Er ist zwar gut, ja gut, nein, das ist ein schlechter Vergleich. Ja, okay. Ich kann Ihnen grad jetzt kein Beispiel nicht nehmen. Aber ich glaub, sie gehört nicht zu den Hauptschurken in Batman. Sie lauft halt so ein wenig mit, sie ist anwesend, ja, sie ist bemüht. Weil in die Filme kommt die ja, glaub ich, auch nicht vor, oder? Ja gut, schauen wir mal. Die wird wahrscheinlich. Ah, die ist sogar offen. Ach, da gibt's mehrere Ausgänge jetzt. Ja, okay. Ach, da geht's auch noch einer. Weil's da aufgeht. Okay, alles klar. Sie hat sich stets bemüht. Okay. Wieder vom Zsasz. Ist in letzter Zeit kleinlauter geworden. Er spricht nicht gut auf die Medikamente an. Hallo, Victor. Gibt es was, worüber du heute gerne sprechen würdest? Victor! Das bringt nichts. Wachen, bringen Sie ihn heraus. Du hast den Doktor gehört. Aufstehen. Hast du mich nicht gehört? Er hat ein Messer! Stellt ihn ruhig! Stellt ihn ruhig! Oh Gott, er ist bei Bill! Er sticht zu! Bringt ihn weg! Holt ihn von ihm runter! Wir brauchen Hilfe! Okay, ich hab zwei Fragen. Erstens, warum han die so unfähig? Zweitens, wie kann einer in einer Hochsicherheitsirrenanstalt zu einem Messer kommen? Da han, Freunde der Sonne, da han Lücken im System, wennst mich fragst. So, vom Duschen zurück und jetzt Haxen hoch. Na, den sag ich, Bazi, halt einfach dein Maul. Jetzt hätt ich bald wieder so einen. Dem sei Verhalten farbt ab, ich kann nix dafür. Soll ich da jetzt was sprengen? Ah, den da hinten. Uh, Riddler-Statue. Okay, die hab ich jetzt ehrlich gesagt gar nicht gesehen. Ja gut, okay, aber die nehm ich mit. So, und die is jetzt wo gewesen? Da is en Harley ihr Zelle, da geht a Leitung weg, die geht noch. Wie jetzt? Ah. Ah, da kann man noch was sprengen. Ah, und da is auch das Spinnensymbol drin. Als Gothams Venen sich mit Schmerz und Leiden füllten, konnte man die Auswirkungen überall spüren. Mein Vater starb zuerst, von einer widerlichen Krankheit befallen. Meine Mutter lebte weiter, aber nur in einem Wachtraum. Ich kehrte in unser Haus zurück, wo ich mich um meine pflegebedürftige Mutter kümmerte, solange ihr Körper noch atmete. Wegen ihrer Tränen konnte ich nachts nicht schlafen. Also ich befürcht emol, dass mir da einige Spinnensymbole übersehn haben, weil wenn ich mal seh, wie viel das die sind. Aber gut, alles, was wir finden, nehmen wir mit. Also jetzt hat mich die da eingesperrt, die blöde Kuh, oder was? Ah ja, mir finden schon en Weg aus, da haben wir uns überhaupt nicht okay. Ja, mir finden en Weg nach außen. Wie bist du da rausgekommen? Okay. Da geht e Leitung um. Ja, aber bringt halt einfach auch nix, okay. Ja, mir werden da raus müssen. Tschüss, Harley. Alle Mann zum Aufwärmen da, Bats. Und um fair zu dieser kleinen Gaunerin zu sein, sie hat ihre Sache ganz gut gemacht. Eine glatte 2. Unter uns. Ich will eine 1 bekommen. Ich muss nur noch ein paar Chemikalien mischen und dann erschaffe ich meine ganz persönliche Armee. Alles klar. Gut. Oh, wart emol, da kann man was sprengen. Das machen wir schon mal, den werden wir schon mal kaputt machen. Achso, okay, oder auch nicht. Ja, das glaub ich, dass das wieder wird. Ich schätz mal, dass wir den ganzen Weg jetzt zurücknehmen müssen. Damit wir dann einmal in Harley ihre Abdrücke scannen können, oder? Irgendwie. Aber müssen wir da aus, wart, wir haben da falsch gegangen. Halt, wir müssen mal rüber. Wir müssen da, wo wir grad den anderen umgehauen haben. Da durch. Wir sind wieder in Gotham Bay mit unserem Reporter Jack Ryder. Jack, wir sehen, dass der Zugang zur Insel abgeriegelt wird. Staats- und Bundespolizei besetzen die Checkpunkte. Das stimmt. Die Insel ist wirksam vom Festland abgeschnitten. Nichts kommt an oder geht ab. Erste Meldungen, die besagen, dass Batman sich auf der Insel befindet, scheinen bestätigt zu werden. Augenzeugen berichten. Sitzt der am Scheißhaus oder was? Tatsächlich. Oh, oder auch nicht. Es gibt unbestätigte Berichte, dass Batman während Jokers gewagtem Ausbruch getötet wurde. Aber ich betone nochmals, das ist bisher unbestätigt. Wir melden uns bei neuen Informationen. Zurück. Ich bin nicht hier, ich bin quicklebendig. Danke, Jack. Mehr darüber in Kürze. Hallo, ich bin Flügelmauser. Wissen wir es nicht sicher, aber es sieht so aus, Wo müssen wir jetzt da hin? Da ist Weiberklo, okay. Bleiben Sie bei uns, um die neuesten Nachrichten zu erhalten. Jetzt zurück zum regulären Programm. Das sitzt halt wirklich am Scheißhaus. Okay. Irgendwie müssen wir da aussehen. Okay. Ah, da schaut's mir gut an. Ich schaff's aber timingtechnisch nicht, dass ich den abwehr, gell? Ja, geh zu wieder jetzt. Da, aufwerfen wir. Warte mal, kann man da? Moment einmal. Das ist ja nicht umsonst. Okay, es ist umsonst. Alles klar. Ja, ich hätt jetzt ein Geheimnis vermutet. Schau hin, wie hinterlistig, dass er sich da unter der Bombladen versteckt. Tonband. Victor ist seit dem Angriff auf die Bank letzte Woche in Isolationshaft. Während ich darauf warte, dass er zu mir gebracht wird, hatte ich Zeit, mir meine Aufzeichnungen nochmal durchzulesen. Ich befürchte, dass er nicht geheilt werden kann. Er hat kein Mitleid mit seinen Opfern. Ich glaube ehrlich gesagt, er sieht uns alle als seine potenziellen Opfer. Doc, geht's Ihnen gut? Was ist hier los? Es geht um Zsasz. Er ist aus der Isolationshaft ausgebrochen. Oh Gott. Keine Angst, Doc. Sie sind hier sicher. Er hat hundertprozentig die Insel verlassen. Natürlich. Jemand muss die Behörden verständigen. Er wird wieder töten müssen. Verstehen Sie? Er muss. Oh nein, er ist hinter Dr. Cassidy her. Hallo? Sarah, hier ist Gretchen. Hör zu. Oh, nicht schon wieder. Warte mal, da ist jemand an der Tür. Sarah, mach nicht die Tür auf. Hörst du mich? Mach nicht die Tür auf. Es ist Zsasz. Er ist frei. Ja, zu spät, I guess. Okay, der hat dann die Dr. Cassidy umbracht, alles klar. Schlecht. Okay. Oh. Nix gibt's. Guten Abend, Bewohner der Anstalt von Arkham. Einige unserer verrückteren Gäste haben die Party schon früh ausufern lassen. Und wenn ich verrückt sage, meine ich Psycho. Eine Warnung! Wenn einer einen sabbernden Verrückten sieht, der den Mond anhält oder wie ein Kätzchen schnurrt, dann tut eure mütterliche Legt den Arm um sie, zeigt Vorsichtshalber. Bevor ihr ihnen den Hals umdreht. Oh, da kommt noch. Und dann bewegt eure faulen Hintern in die Gärten. Ich bereite eine kleine Überraschung vor. Und wer nicht gestört ist. Verstanden? Mir gefallt das, die kommen mit einem Affenzahn auf die zugerannt, nur um in meiner Faust zum Landen. So, wir müssen in die botanischen Gärten. Ja, die botanischen Gärten sind da hinten. Leck mich am Arsch, da müssen wir einmal. Warte mal, links von der Villa ist ein Gang um mit zu. Da oben. Meine Fresse! Ihr hätts an Gollum echt gut ersetzen können, muss man schon sagen. Springen mir die einfach an. Wo kommen diese Dinger her? Die sind hier über... Ah! Wer schießt denn da die ganze Zeit? Hey, ich hab auf Kontern gedruckt. Sind Sie zufrieden mit Ihrem Körper? Sehnen Sie sich nach dem kraftvollen Körper, den nur ich Ihnen geben kann. Boah, leck mich am Arsch, da haben ja alle ihren ausgebrochen. Kraft eines Gottes pulsiert. Ja? Dann ist heute Ihr Glückstag. Schreiben Sie Okay, an dene kannst du ja nicht ansneaken, mein ich. Und ich, Joker, Herr über Arkham Island. Fühlen Sie sich Ihnen feindlich Und wissen Sie, an der Ziehung teilzunehmen, wer zu den Ersten gehört, die in Gotham Da ist auch noch einer. Kommt, Jungs! Hey, du! Kriegt's umsonst. Ja. Okay. Das war einfach grad um, ey. Nach Arkham Ost. Die genau gesehen. Oh wow, das geht einmal auf direkten Weg. I'm impressed. Okay, die baumeln da einfach. Okay, mindestens der Linke hat sich auf jeden Fall das Gnack gebrochen. Die Anmeldungen für das Titanenprogramm haben alle Erwartungen weit übertroffen. Auf diese unerwartete Nachfrage hin habe ich es für alle Mitglieder meines Personals zur Pflicht erklärt, mit der Titanenformel Ach, das is eh das Gebäude da schon links, oder was? Tatsächlich. Habt keine Angst. Ich weiß, ihr habt Geschichten von Mutationen und monströsen Nebenwirkungen gehört. Aber keine Sorge, die kommen nicht häufig vor. Die Frage, wo ich mir stell, warum gibt's in der Irrenanstalt en botanischen Garten? Ja, halt dei Schnauzen da. So. Ich schatz einmal, dass Poison Ivy, die wo wir letztes Mal ja getroffen haben, mit Sicherheit in dem Garten jetzt da auftaucht und uns das Leben schwer machen will. Schauen wir mal. Oh, unser Cape schaut wirklich nimmer gut aus. Wie schaut generell unser Zustand, ne? Oh, jetzt ist der rechte, beziehungsweise von ihm aus gesehen der linke Arm, ne? Ist auch in Mitleidenschaft gezogen, ne? Was sei Rüstung angeht. Sei Masken, ja, die Ledur haben wir letztes Mal schon gehabt. Ja, und sein Cape ist jetzt nicht nur in der Mitte aufgeschlitzt, sondern auch unten. Spur aufnehmen. Ich darf bei der Suche nach der Titanproduktionsstätte keine Zeit verschwenden. Oh, da haben wieder bewaffnete Gegner. So, weg damit. Was zum Teufel war das? Keine Ahnung. Joker plant etwas, Mann. Ja, und das riecht nicht gut. Er glaubt, er ist Gott oder sowas. So mit menschlichen Körpern umzugehen. Wenn er das bei mir macht, kündige ich. Er ist hier! Ja, okay, gut, das war jetzt verhältnismäßig einfach. Ja, müssen wir da mal die richtige Sequenz finden. Ah ja. Blumen pflanzen soll entspannend sein, hab ich gehört. Mal, da du ja en Schreiankrampf. Oh, leck mich am Arsch. Ich dacht, du en Schreianfall kriegen. Okay, die Frage is, was is da drin, damit ich da lauter bewaffnete Wachen brauch? Ja, mal da oben hin. Wir machen jetzt mal en Hangman. Ja? Das können wir mehr. So, und dann nehmen wir den einmal Sneaky Peaky hops, damit die. Wir nehmen zwar schon Sneaky Peaky hops, aber dann kriegt's keiner mit. Das ist schon mal gut für uns. So. Batman hat einen aus eurer Crew ausgeschaltet. Habt ihr das überhaupt mitgekriegt? Ihr habt den Boss gehört. So, dann nehmen wir ihn auch gleich mit. Jetzt werden die anderen alarmiert. War nicht mehr auf dir drauf. So, dann schwingen wir uns mal ganz schnell da um. So, die haben natürlich jetzt Muffensausen, die drei da, gell? Vier, wenn's noch haben. Joker hatte recht. Ich habe jemanden gefunden. Helft mir. Was machen wir jetzt? Schneidet mich ab, bis wir ihn finden, oder wir sind die Nächsten. Verstanden? Ja, da ist der Nächste, sehr gut, da bist du. Was machst du da? Geht dich gar nix an. Ich find das so zauberhaft, wie panisch das die alle haben. Und nehmen wir auch einen mit. Hey, geh von mir runter! Schön, wie hilflos das sind. Der andere wundert sich grad, hä, what the fuck? Außer Gefecht. Das ist nicht witzig. Dafür bezahle ich euch nicht. Findet ihn oder ich finde euch. So, es ist eigentlich nur noch einer übrig, oder? Ja, tatsächlich. Kommt schon! Schneidet mich ab! Bitte! Geh von mir weg! Ja, gut, der letzte war jetzt nicht ganz so gut, aber okay. Wirklich? Er hat euch alle besiegt? Wieder mal? Gewinnt man gegen ihn nur mit einer Monsterarmee? Ja gut, jetzt ist die Frage, von wo haben wir eigentlich gekommen? Von da, okay. Ja, offensichtlich von da. Aha. Ja, also ich hätt jetzt gern, dass da Professor Sprout auf mich wart, ne? Aber den Gfallen werd mir wahrscheinlich koaner tun. Fünf Joker-Zähne zerstört, da haben wir aber schon ein wenig mehr. Oha. Bitte. Ich bin nicht wichtig. Ich kann dir nicht helfen. Dein Glück, dass der Boss nicht will, dass wir zu hart zu dir sind. Er hat gesagt, du wärst der perfekte Köder. Versteh ich nicht. Du bist doch nichts Besonderes. Wer soll dich retten? Ja, und nur für den Fall, dass es jemand versuchen will. Wir sind bereit und warten. Aber Batman wird euch aufhalten, das wisst ihr. Die Fledermaus. Ich hab keine Angst vor ihr. Siehst du Higo da drüben? Er liebt Messer. Jungs, fühlts enk net, ich will enk eigentlich aa gar net stören. Ich weiß schon, Brotzeit is net allzu lang, aber ich weiß net, seid ihr entweder blind oder dumm oder blind und dumm, ich weiß net, oder taub am besten noch. Ich bin da grad bei der Tür einerspaziert und denk mir so, ja, kannt ma Volksfestbrezel mit em Kas essen, aber weißt du eh, wie's is. Ich bin eher so der Fan von Saurem, ne? Weil sauer macht lustig. Okay, Kumpel. Ihr Deppen habt keine Chance! Wollt mir jetzt en Fernseher auf den Kopf werfen, oder was? Ihr haltet nicht eine Minute gegen Batman durch! Wirf ihn zu Boden und trampel auf seinem Gesicht rum! Schneidest du mich los, Batman? Na, auf keinen Fall. Wo kann man denn da hier? Superheld, der wo Geiseln losschneidet. Quasi, du wirst dich schon irgendwie selber befreien können. Du bist ja selber in die Lage gekommen, von daher. Das dacht ich mir allerdings letztens auch, dass die taub sind, wo ich selber gespielt hab. Ja, Birgit ist Batman addicted. Das find ich sehr zauberhaft. Ja? Wobei ich dein Teil Arkham Knight noch nie selber gespielt hab. Von daher, ja, jetzt schneiden wir ihm halt einmal los. Ja, sind wir halt nicht so. Oh, da ist ein Tonbandel. Erst hören wir das Tonbandel an. Patientengespräch Pamela Lillian Isley, 12. November, 11:33 Uhr. Guten Morgen, Pamela. Wie geht es dir? Pamela Anderson? Danke. Heute ist ein besonderer Tag. Was meinst du damit? Heute ist der Jahrestag meines neuen Lebens, als ich mein wahres Ich, meine Bestimmung gefunden habe. Beziehst du dich auf das Ereignis mit Dr. Woodrue? Ja, was sonst? Natürlich, damals dachte ich, Jason hätte mich vergiftet, aber wenn ich zurückschaue, hat er mir einen großen Gefallen getan. Und wieso glaubst du, das, was er getan hat, hätte dir geholfen? Er hat mir eine größere Welt gezeigt. Eine Welt, die ich beschützen muss. Natürlich wurde mein erstes Angebot zurückgewiesen. Angebot? Du hast versucht, jeden in Gotham zu töten. Manchmal muss man große Schritte im Leben machen, um etwas Neues entstehen zu lassen. Aha. Ja, lesen wir uns das einmal ein wenig genauer durch. So, Story. Seit die Botanikerin Pamela Isley aufgrund eines misslungenen Experiments zu einer menschlichen Pflanze mutierte, fließt in ihren Adern Chlorophyll. Sie ist in der Lage, durch bloße Berührung ein tödliches Gift zu übertragen und unterwirft ihre Opfer mit Hilfe verschiedener Pheromone ihrem Willen. Seit sie ihrer menschlichen Seite den Rücken kehrte und sich mehr und mehr mit der Natur identifiziert, sind ihre Verbrechen vor allem ökologisch motiviert. Dadurch gerät sie zwangsläufig immer wieder in Konflikt mit Batman, der sich ihren Verführungskünsten dank seines eisernen Willens bisher allerdings stets entziehen konnte. Ja, meine Damen und Herren, willkommen in Deutschland. Das ist eine Grünen-Politikerin, wie sie im Buche steht. Ja gut, Fakten. Bürgerlicher Name Pamela Lillian Isley, Berufsverbrecherin, oh Wunder, in Gotham City, hat grüne Augen, rote Haar, 1,72 groß, 52 Kilo und Batman Nummer 181, 1966 im Juni ist das erste Mal auftreten. Eigenschaften: ist in der Lage, das Wachstum von Pflanzen zu fördern und zu steuern, ist aufgrund ihrer mit Pflanzen, was? Mit Pflanzengenen gekreuzten DNA eine gefährliche Gegnerin, scheidet natürliche Pheromone aus, mit deren Hilfe sie ihre Opfer kontrolliert. Ihre Haut sondert ein tödliches Gift ab, besessen vom Gedanken, die Menschheit auszurotten, um den Pflanzen den Weg zu ebnen. Ja, zauberhaft. Okay. Danke. Geht's dir gut? Mir geht's gut. Solche Typen verspeise ich zum Frühstück. Was haben Sie hier drin gemacht? Die, die mich nicht geschlagen haben, gingen da rüber und hantierten an der Stromsteuerung rum. Keine Ahnung, was sie gemacht haben. Ist das der Muten Roshi oder was? Nice. Sieht aus, als hätte Joker diese Kontrolleinheit vermint. Das wird härter als vorher, aber dieses Risiko muss ich eingehen. Aha. Ja, dann sin mer halt emol net so, gell? 1,72 und 52 Kilo, gibt's ja was zum Essen. Ja, die is halt e Veganerin. Ne? Birgit, you know what I mean. Sie is ja quasi wirklich buchstäblich e Veganer. Achso, da haben wir jetzt mehrere so Sequenzen, oder was? Nächstes, da haben wir schon. So, und wie geht's jetzt weiter? Da müssen wir dann wahrscheinlich nach oben weg, oder? Ah, ja, okay. Da sin Stromkästen mehr oder weniger unterirdisch. Da müssen wir da nochmal dran. Nein, da müssen wir nimmer dran. Okay. Weil von da kommen wir ja net hin. Offensichtlich, okay. Müssen wir mal schauen. Gibt's bestimmt irgendwo einen Weg. Ah, da geht nämlich noch eine Leitung nach außen weg. Warte mal. Na, du bist aber hartnäckig, Bats. Da ist auch noch einer. Patientengespräch Pamela Lillian Isley, 14. November, 10:21 Uhr. Hallo Pamela. Heute will ich auf etwas zurückkommen, was du in unserem letzten Gespräch gesagt hattest. Fragen Sie mich, was Sie wollen. Du sagtest, dein erstes Angebot, Gotham zu helfen, wurde zurückgewiesen. Wie kommst du darauf? Was meinen Sie? Du hast tausende gefährlicher Sporen in Gotham freigelassen, hunderte Menschen getötet. Wie soll das jemandem helfen? Körper interessieren mich nicht, Doktor. Diese schrecklichen Fleischsäcke, die rumlaufen und meine armen Babys mit ihrer Gier und Arroganz zerstören. Aber bist du nicht auch einer dieser Fleischsäcke? Du warst auch eine Ärztin. Wie kannst du uns im Stich lassen? Das passiert einfach so. Aber dich lasse ich nicht im Stich, Steven. Du bist anders. Mit dir fühle ich mich verbunden. Wirklich? Ah ja. Stimmt das? Natürlich. Ja, die wirkt jetzt net ganz so abgedreht. Ja, ich mein, klar, sie is e Serienmörderin, aber. Es dauert nicht lange, bis ich eine Armee von Titanmonstern befehlige. Halt das Bild zurück, du Idiot. Wie ich durch die Straßen getragen werde und über die Leichen der unschuldigen Bürger steige. Es wird herrlich werden. Ich kann's nicht erwarten. Okay, der Joker is mit Abstand der Verrückteste in dem ganzen Haufen. Nur zerstöre die Titanen, verfolge Harley Quinns Bewegungen, um die Titanenproduktionsstätte zu finden. Ja, okay. Dann jetzt wieder Spuren von ihr. Da haben wir ja einer gekommen. Ich mein, is klar. Warte mal, da geht's gradaus auch noch durch. Moment einmal. Ah, da schau, da kann man was aufspringen. Okay. Mei, wenn sonst nix is, Serienmörderin, pah. Ja, das is in Gotham, Gotham is dieser Berufszweig in der Grundschule. Man, du bist ja quasi ein Niemand, wenn du in Gotham net mindestens ein Serienmörder bist. Da steht dir keine gute Laufbahn bevor, wenn's da net, ne? Ja, okay, jetzt geht's da rein, aber was hilft mir das jetzt? Achso, wir. Wenn wir da durch müssen. Aha. Du musst damit aufhören. Bevor es zu weit geht. Oh, da ist der Joker selber. So fängst du mich nie. Ja, da will immer Ass im Ärmel, der Typ. Ich muss einen Weg durch dieses Chaos finden. Okay. Da geht e Stromleitung durch. Ja, okay, ich hab en Weg schon gefunden. Okay. Ja, für was hammer denn Muskeln wie der Berg? Okay. Oh, was hammer da? Was auch immer das is. Irgendwie, ich weiß auch nicht, schaut irgendwie aus wie ein Bumskopf mit Nüsse. Okay, aber wo muss ich jetzt hin? Ah. Okay, perfekt. Ah, da wieder obligatorische Wänd, die wo gesprengt werden mag, okay. Ah. Okay. Verlassene Kammer. Ah, unschön. Bi Netta gschwind zum Gaude-Mocher, du. Mister Price, die Gaude hör ich ganz, ganz gern. Merci für dein Resub im 18. Monat. Eineinhalb Jahr. Vielen lieben Dank für deinen langmonatigen Support und weiterhin willkommen. Bist net zum Gaude-Mocher, du, das macht einem gar nichts. Ich sag trotzdem merci fürs Gaude-Mocher und ich hoff, dir geht's gut und hast einen schönen Sonntag. Selina, einen wunderschönen Nachmittag wünsche ich dir. Schön, dass du da bist. So, wie komm ich jetzt da auf? Ich kann den Betthaken da nicht hernehmen. Ich versteh die Frage nicht. Da hammer gekommen, okay. Ah. Steht der grad unter der Duschen, oder warum singt der so komisch? Ah, Tropfen, okay. Na, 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 na. Stop, stop it, bitte. Opsio, danke, dass du Selina in die Bazi-Gang holst. Selina, viel Spaß in der Bazi-Gang. Du bist ab jetzt offiziell geschubst und willkommen und viel Spaß mit den Mods. Und jetzt das Eskalieren bitte wieder aufhören, ja? Gelangt schon wieder für heut. Opsio, danke dir. So, da geht's ja nicht ohne Grund, da kann man ja, Moment einmal. Warum kann ich da runter? Da muss was geben. Freunde, das glitzert so schön, da muss was geben. Kann ich da unten durch? Also, siehst du's einmal? In einem Kanal hat man schon owwe ebbs gefunden. So. Wieder mal nach oben steigen da. Gibt's aber bestimmt noch mal irgendwo ebbs, ne? Kost einen Plan, falls du siehst, ich sag, dass da noch mal. Hä, wie kommst denn da rein? Oh. Was für dicke Steine! Preis, dei Einsatzkappa. Nein, stop it! Sei, merci für deine 100. Wir brauchen heut keinen Einsatz. Es zeigt genug Einsatz, das passt schon. Hä? Also, okay. Ja, gut. Haben wir immerhin zwei Riddler-Statuen abgegriffen. Oh, ein Upgrade kriegen wir auch noch, da schau her. Panzer-Upgrade Version 4. Oh. Der Be Boah, ja, was? Was für dicke Steine. Na! Bin du? Na, na, na. Mir brauchen koan Zug net. Na, oh, natürlich is jetzt schon wieder Zug. Mei, ich hoaß net Dampfexpress, da hat's bei mir falsch. Jassi, danke für deine 100 Bits. Sorry, Bro, bin net am PC. Gut so. Das ist gut so. Wo Zug? Ja, der fahrt grad. Der is grad unterwegs. Oh. Ja. Was für dicke Steine. Du nimm. Ja, na, eben net. Danke dir für deine 100, das muss net sein. Stop it jetzt, okay? Der Zug is abgefahren, passt schon wieder. Ja, muss ja net länger werden. Man muss einmal zufrieden sein. Fünf. Also meines Erachtens ist das weggeschmissenes Geld. Ah, Option. Warum? Weil ich versteh die Frage net. Bin aus dem Zug ausgestiegen, is net drin, Lulli, bin daher unschuldig. Ja, okay. Option, danke dir für deine fünf Gifted Subs. An den oder die Ive, an die Lotta, an den YBO, an den Red und an die Mia. Das is zauberhaft. Du hast mindestens, ich weiß jetzt net, wie oft und ob der Ive oder die Ive oft da is, aber du hast auf alle Fälle sehr zauberhafte Leute erwischt. Option, vielen lieben Dank. Jetzt is aber genug, gell? Jetzt klangt's aber. Weil sonst kracht's. Also was heißt, sonst kracht's, ne? So, jetzt muss ich wieder schauen, wie ich da uffikomm. Ich wollt eigentlich nur Riddler-Statuen sammeln. Ja, genau, so is es uffigangen. Genau, richtig. So, dann müssen wir da um und dann durch die Tür durch. Oder kann man da auch noch umspringen? Da geht's auch noch um. Ah, denken wir schon. Und da oben gibt's garantiert auch noch ebbs. Das is net umsonst. Das is, Freunde, das is nicht umsonst. Musst du einen Price ersetzen. Wo? Noch eine Mutation. Wenn Joker diese Monster erschafft, hat er die Formel noch nicht perfektioniert. Ich muss mich beeilen. Okay. Wenn jetzt so der Balrog rausgekrochen kommt, dann haben wir aber ein richtiges Problem, gell? Mister Optio, das muss nicht sein. Ja? Sie hätten jetzt nicht unbedingt einen Price ersetzen müssen. Das hätt schon passt so. Aber warum red ich eigentlich? Das muss ja die Franka eigentlich schon gewohnt sein. Jetzt bin ich wieder aus dem Konzept. Zefix nochmal. Ah, okay. Genau, da haben wir dann da umgesprungen. Passt schon, jetzt kenn ich mich wieder aus. So, gehen wir jetzt aus der Bude raus. Bitte, Dankeschön. Fünf. Nein! Also meines Erachtens ist das weggeschmissenes Geld. Jetzt fang net du auch noch an! Mister Saiching. Jetzt hat doch eh schon einer eskaliert, oder alle, mehrere eskaliert. Warum fangst jetzt du an? Du musst das wieder übertreiben. Danke dir, auch an dich für deine fünf Gifted Subs, an den King of Barbecue, an den Querius, an die Tüte Kaffee, an den Lizard Lucius und an den Detlef. Vielen lieben Dank, Leute. Viel Spaß in der Party geben, viel Spaß mit den Emotes. Bedankt euch, bitteschön, wenn ihr einen Sub ergaunert habt. Vielen lieben Dank. Sei stop it. Mal ganz blöde Noob-Frage, was bringt so ein Hype-Train eigentlich? Is genau, was Wifey sagt. Ist einfach nur ein Gimmick und es gibt extra Emotes. Genau so ist es. Vielen lieben Dank. Das ist schon wieder zu geisteskranker Support heute. Aber unser Community fahrt generell gern Zug. Ja, ich verstehe die Frage. Bei uns gelten die Gesetze der Deutschen Bahn nicht. Ja? Unsere Züge fahren irgendwie immer. Ich weiß auch nicht. Also da ist ja der Scheißhaufen gewesen, ja genau. Ja, aber muss ich jetzt zurück überhaupt? Hä? Was hat mir das jetzt gebracht? Ich glaub, dass mir, hey, Moment einmal. Ich glaub, dass wir da gar nicht her müssen. Wir müssen da weiter fortschreiten. Ich glaub, wir haben jetzt einfach galant zurückgelaufen. So, jetzt passt's auf. Wir müssen nämlich, ja genau, wir müssen nämlich da nicht hin. Entweder Zug oder Handpanzer. Andi, du stellst uns aber vor schwierige Sachen, ne? So, da haben wir, da nochmal final gesagt, da haben wir. Optio, stop it! Optio, danke, dass du auch an Andi in die Bazi gäng holst. Andi, willkommen an dich in der Bazi. Also meines Erachtens ist das weggeschmissenes Geld. Ich versteh die Frage ehrlich gesagt net. Was soll ich denn da sagen? Ich versteh die Frage net. Warum? Mir han nur zum Batman spielen da eigentlich. Eigentlich, ne? Ripsy, also erscht mal Optio, danke, dass du den Andi in die Bazi gäng holst. Andi, viel Spaß in der Bazi Gang, du bist ab jetzt offiziell geschubst. Und Ripsy, danke dir, dass du an Michi, de Funke, an Mozok, an Narias und an Legendary Andi in die Bazi Gang holst. Vielen lieben Dank. Leit, jetzt klangen's aber wirklich, okay? 15 Gifted Subs und was weiß ich wie viel Bits und Resubs, das ist schon wieder genug für heute, ja? Vielen lieben Dank. Vielen lieben Dank für den kranken Support. Für das, dass einfach nur ein gemütlicher Sonntagstream sein sollt. Ich muss jetzt einmal schauen, wie wir da weiterkommen. Ich versteh jetzt grad ehrlich gesagt die Frage da net. So, da geht's net auf. So, dann müssen wir aber irgendwie. So, müssen wir da irgendwie umkommen. Ja, da ummi wahrscheinlich, oder? Ja, genau. Geht sich das hi? Ja, das geht sich hi. Das geht sich definitiv hi. Also für mich ist gemütlich liegen unter der Decken auf der Couch bei 25 Grad Außentemperatur. Und da merkt man, dass du definitiv eine Frau bist. Hilf mir! Antworte ihm! Oh. Bitte, hör auf. Bazi stopped working. Ja, bei so einem kranken Support, da stoppt mein Exe wirklich working. Bitte, lass mich gehen. Und versprichst du, dass du niemandem von Joker's Plan erzählst? Solange du es nicht so machst wie der Spotty, der wo da noch weiter herkommt, wenn er schon abgefahren ist. Mit Vergnügen. Hallo. Da ist der Hau-Express. Ja? Wir han grad auf einem Hype-Train unterwegs. Und das will ich mit euch teilen. Zupf die. Ich hab duscht und Tor sind nass, dann frier ich eh leicht. Okay, akzeptiert. Booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty. Dicke Titten, Kartoffelsalat. Ja, mich wundert's eh, dass der heit noch net gekommen ist. Sei merci für deine 69. Vielen lieben Dank. So, da hinten ist eine Riddler-Statue, seh ich ganz genau. Wir han von dem Loch da rausgekommen. Jetzt ist die Frage, kommen wir da noch auf die andere Seite hin? Schaut net so aus, weil der Lüftungsschacht ist abgebrochen. Okay, ja gut. Dann muss man da auf irgendeine andere Art und Weise noch hinkommen. Ich mein, wir werden zwar ungefähr alle Riddler-Statuen übersehen haben. Aber gut, ich wollt's ja nur mit der Vollständigkeit halber gesagt haben. So, was ist jetzt mit dir? Kann man mit dir reden? Ja, mit dir kann man reden. Geht's dir gut? Sehe ich gut aus? Sie wollten mich töten. Wir versteckten uns gerade im Vogelhaus. Und dann kamen sie mit Joker rein, schossen um sich und verfrachteten uns in Käfige. Sind sie immer noch drin? Keiner ist seitdem rausgekommen. Du musst ihnen helfen. Bleib hier. Aha. Befreie die im Vogelhaus festgehaltenen Krankenpfleger. Sehr gut. Ein Krankenpfleger in einem Vogelhaus festhalten, das ist eine super Sache. Wie passt der da überhaupt rein, ist die Frage. So, wir müssen da hinten hin. Da ist wahrscheinlich das Vogelhaus, oder? Ja. Ziemlich sicher sogar. Da geht's jetzt da durch und da geht's aber noch nach hinten weg auch noch. Das ist aber dahinter. Ja, da kommen wir jetzt nicht hin. Okay, da gibt's ja eigentlich quasi nur einen Weg. Vogel! Ja, genau. Pamela Anderson, Mrs. Bombastic mit Busen aus Plastik. Was? Ich finde sie toll. Was für eine wunderschöne Blume. Darf ich sie behalten? Oh nein, Pamela, das geht nicht. Das ist gegen die Regeln. Aber ich bringe sie immer mit, wenn ich dich besuche. Aber ich bin's, Steven. Ich fühle mich so einsam, so allein. Du willst doch nicht, dass ich einsam bin, oder? Nein, natürlich nicht. Behalt sie, aber keiner darf sie sehen. Wirklich keiner. Du kannst mir vertrauen, Steven. Danke. Und jetzt gib mir einen Kuss. Ich kann nicht. Wenn das die anderen sehen. Niemand beobachtet uns. Was ist los mit dir? Liebst du mich nicht? Nenn mich Ivy. Natürlich liebe ich dich. Ah, ja, da hammer ja vorher gelesen, die wickelt ja irgendwie mit so ihre Dämpfe, die wo die so ausscheidet, wickelt ja die die anderen Menschen durch, ne? Schon klar. Der Moment, wenn der Schorst so viel Wirkung hat, dass du in einen verliebt wirst. Das tät ich gern haben. Leute, vielen lieben Dank für den Hype Train der Stufe 5. Vielen lieben Dank. Ich hoff, ihr ergaunert alle ein entsprechendes Emote, das wo noch keiner hat von euch. 18 Abos und 369 Bits. Was soll ich denn jetzt da dazu sagen? Hä? Ihr seid einfach gschubst. Das kann ich dazu sagen. Ein richtig obergschubster Haufen seid ihr. Du hast alle Level 4 Emotes gesammelt. Ja, Pech für mich. So. Helft mir! Hilfe! Holt mich hier raus! Hör zu. GSC Hubst. Wenn du sie siehst, ja, genau. Schick die nervenden Ärzte zur Hölle. So heißt doch das Ding da unten, oder? Ja, mit denen geht's bergab. Gut, und denk dran, wenn du hörst, dass eine Manschette Alarm auslöst, ist Batman hier. Jokers Männer tragen alle Sicherheitsbänder. Ich muss zuerst den ausschalten, der sie bedient. Und das ist jetzt wer? Batman sollte sich besser nicht mit uns anlegen. Ja, toll, jetzt soll ich, hä, wie soll ich denn jetzt rausfinden, wer das scheiß Armbandel hat? Ah. Ja, wir mal sneaky peeky da reingehen. Schauen wir mal, ob wir das gebacken kriegen, ohne dass die da aufmerksam werden auf uns. So, einmal bücken. Der Manschettensepp, der muss ja da irgendwo umeinander stiefeln. Das gibt's ja gar nicht anders. So, ganz, ganz leise das Gitter runtertreten da. Ja, genau, so. Zauberhaft. Joker will, dass er gestoppt wird. Ich kümmere mich drum. Zustand ruhig, ja, okay. Ja, aber der muss mir doch irgendwie anzeigen, wer die Manschetten hat. Eierschecke, hallo, wusste gar nicht, dass du streamst. Eierschecke, habe die Ehre, grüß dich Gott. Ja, ja, doch, schon fast 2 Jahre jetzt. Und schön, dass du da bist. Wie lang streamst du noch? Geht sich Efterlauf nach der Runde Yu-Gi-Oh! aus, weil dann tät ich jetzt dann gleich noch ins Bad hupfen. Ich tät jetzt einmal sagen, ich werd noch. Pass auf, Frau Bazi kommt um 5:30 circa heim. Schaut jetzt mal noch so, eine gute Dreiviertelstunde war ich jetzt schon noch live. Und dann kann man rein theoretisch noch bis 5:30 ja die eine oder andere Runde spielen. Übrigens auch die, ich sage jetzt auch in meinem Stream nochmal dazu, ja, wir haben jetzt vor kurzem, also die Herren und der Herr und die Frau Semcro und meine Wenigkeit, wir haben jetzt letztens eine kleine Anfänger-Yu-Gi-Oh! Masterclass gestartet, ja. Und dazu lad ich auch euch alle ein, wer Bock hat, Yu-Gi-Oh!, also Space Game Yu-Gi-Oh!, nicht der neuzeitige Shit, der wo da abläuft, sondern früher, so wie es früher war, wenn ihr da Bock drauf habt, das zum Lernen oder wieder zum Spielen, dann seid ihr alle sehr herzlich dazu eingeladen. Für die, die wo noch nie Yu-Gi-Oh! Gespielt haben, ich werd's ihnen ganz in Ruhe und ganz einfach erklären. Und wenn das der Herr und die Frau Semcro hinbringen, dann bringt ihr das auch hin. Und wir haben die höchste Gaudi dabei. Also wenn ihr Bock drauf habt, joint meinen Discord-Server, sagt mir einfach Bescheid, wenn ihr da drauf Lust habt, das zum Lernen und da mal mit zum Zocken, dann kriegen wir das hin. Ja, der Plan ist irgendwann, vielleicht einmal in der Zukunft, dass wir da so ein kleines Gaudi-Turnier auf Twitch veranstalten. Just for fun. Und ja, schaut's einfach vorbei. Tät mich freuen. Und uns natürlich. Generell auch. Und Eierschecke, vielen lieben Dank für dein Following. Holy shit, 299. Ob wir den Dreier schaffen, wir's heute, ob wir einen Dreier hinbringen? Das war absolut zauberhaft. Okay, dann warte ich noch mit dem Bad. So, okay. Ja gut. Ey, jetzt schauen wir mal, ob wir mir da irgendwie den Hansel da ausfindig machen, der wo die Drecksmanschetten hat. Aber ich glaub, dass das nicht so einfach wird. Jetzt pass auf, wir müssen jetzt da erst einmal umsliden. Man notiere, Bazi wartet auf ein... Ja, in gewisser Weise ist das korrekt. Ja, in gewisser Weise ist das korrekt. So, ich sneak mich da jetzt einmal an ihm vorbei, weil, wo ist denn jetzt der Vollidiot mit der scheiß Steuerung? Joker will, dass er gestoppt wird. Ich kümmere mich drum. Ist das vielleicht er da, hä? Bist du der Wahnsinnige, der wo da so... Na, der ist net. Ist das er da oben? Es ist er da oben, 100 Prozent. Die Frage ist, wie komm ich an den dran, ohne dass der mich sieht? Da werden wir uns einmal vorbeisneaken, da fehlt ja überhaupt nix. Ah, is halt so wirklich die größte Blindgängertruppe, die wo um und um läuft, oder? Die Hauptbedrohung habe ich ausgeschaltet, aber die Geiseln sind immer noch in Gefahr. Okay. Du hast mein Puzzle gelöst, Bats. Follower, Ziel erreicht. Hä? Eben net. Erinnerst du dich an meine Alarmsignale? Wir haben 299 und er sagt, wir haben 300. Ja, okay. Kann nicht mal ein Taxi anhalten. Er ist hier. Lasst ihn mich nicht finden. Ja, okay, die Hauptbedrohung haben wir ausgeschaltet. Jetzt können wir die anderen Hanseln umlegen, sozusagen. Grad zufällig gesehen, dass du streamst, dann machen wir die 300. Okay, entschuldige, ist jetzt der Alert net runtergegangen? Das tut mir leid. Anja, vielen lieben Dank für dein Following. Vielen lieben Dank. Entschuldige, der Alert ist irgendwie, ist da jetzt ein Alert gekommen? Ist da ein Alert? Also ich hab jetzt nix gehört. Ist da ein Alert gekommen? Aber Anja, vielen lieben Dank. Holy shit, wir haben 300 geschubst. Alert sagt nein. Okay, warte mal, kann ich den retriggern? Den muss ich retriggern können. Jetzt pass mal, Obacht. Anja ist ja ein offizieller Follower. Jetzt pass Obacht. Der muss schon irgendwo. Wo haben wir den jetzt da? Ah ja, der wird mir aber auch da grad net angezeigt, warum auch immer. Ja, okay, Anja, ich kann das jetzt leider net retriggern, warum auch immer. Aber danke dir. Willkommen bei uns. Es könnte einfach sein, dass ich irgendwann schon mal gefollowt hab. Könnte sein, dass deswegen keiner kommt. Kein Plan. Ja, das hat normalerweise keine Auswirkung net drauf. Aber wir, holy shit, wir haben 300 geschubst. Wer hätt denn das gemeint? Also vor eineinhalb Jahren hätt man das, wenn du mir gesagt hättest, hätt ich gedacht, Vogel gezeigt, frei weg. 300 Wahnsinnige, die wo sich in dieser Community zusammenfinden. Sehr, sehr zauberhaft. Vielen lieben Dank. Halt dei Schnauzen, du Arschgeig. Boah, leck, da ist noch einer. Kannst du. GSC Hust. Ja, okay. Joker hatte recht, bei ihm war frei. Oh, ist das nicht süß? Die kleine Fledermaus schläft. Einer von euch soll ihn fertig machen. Okay, den nehmen wir mit, okay? Das ist jetzt zwecks dem Hype von 300 Follower, da kann man auch mal draufgehen, okay? Holy shit, das hat sich, also ich muss schon sagen, die Durststreck von 280 bis 300, die war jetzt verdammt lang. Also das hat richtig lang gedauert. Ich glaub, da haben wir jetzt seit Januar beschäftigt. Aber holy shit. Bin ich voll begeistert. Merkt man, glaub ich, grad auch. Also der Stream heut, der geht schon wieder in die Annalen rein. 300 Follower Meilenstein. So, und jetzt können wir den einmal kontrolliert ausschalten da. Wenn wir mal nicht. Anja, wie geht's dir? Und Eierschecke, wie geht's dir? Abgesehen davon. Ist euch nicht aufgefallen, dass unten einer fehlt? Ihr habt den Boss gehört. Hallo. Aua. Dem wackelt jetzt der Schädel. Ah, das waren eh alle, okay. Joker wollte, dass der Eingang zur Titanproduktionsstätte bewacht wird. Ich sollte Harleys Spur folgen, sodass ich ihn finden kann. Ja, du sagst dabei grad was von der Spur vom Harley. Oder Harley. Alles gut und bei dir? Alles zauberhaft, soweit. Also, schlechte Leut geht's ja owwe gut, weißt du, was ist. Mir geht's sehr chillig heut. Sehr schön, sehr schön. Genauso soll's dann am Sonntag ja schließlich sein. Ja, morgen ist ja eh schon wieder Montag, da geht's eh schon wieder hin. Grad zufällig durch ein paar Streams durch und dann gehört, dass du 291 hast. Da hab ich mir gedacht, das kann man net so lassen. Absoluter Ehrenbazi. Ja? Anja, du bist jetzt schon absoluter Ehrenbazi. Wenn du denkst, da support ich mal ganz kostenlos und ungezwungen eine. Oh, jetzt bin ich angestürzt. Verdammt. Sehr, sehr zauberhaft. Vielen lieben Dank. Ja, am Montag tät mer einfach noch net gehen, also. Ja, das, glaub ich, ist die richtige Entscheidung. Einfach noch net an den Montag denken, zefix. Jetzt bin ich wieder auf der falschen Seite. Ich will da net hin, ich will da rein. Moment einmal. So, jetzt pass auf. Ah, ich bin auch so ein Eumel, da geht's ja eh runner. Jetzt Moment. Da geht's ja runter. Genau, und dann kann man da einfach rein und dann geht's da wahrscheinlich weiter. So. Okay, da ist ungefähr komplett finster da drin. Okay. Ach so, und da hätt man, okay, da hätt man einfach von Anfang an da rein können. Den Weg hätt man gar net so kompliziert nehmen müssen. Ja, aber wo geht's jetzt weiter, ist die Frage. Jetzt pass Obacht. Da geht's noch um. Wahrscheinlich, indem man da unten. Ja, jetzt Moment einmal. Ich glaub, ich versteh die Frage schon. Ach so, ja, da haben wir durchgegangen. Jetzt Moment. Einmal mal schauen. Ach du, schau her. Okay, das war jetzt aber mehr Dusel als Verstand, gell? Gut, da müssen wir wieder so die Elektroleitung hacken. Das war Nummer 1. Das ist Nummer 2. Und dann haben wir noch einen dritten. Da ist er. Dusel. Das Emote ist ja geil. Ha, ich hab einen geheimen Geheimgang gefunden. Sieh mal, wer unser Geheimlabor entdeckt hat. Da du schon so weit gekommen bist, zeige ich dir, was ich gemixt habe. Aua! Au! Ach du Kacke. Ah, lol, die können sich ja gegenseitig über den Haufen rennen. Okay, zwei von denen haben nicht ganz so. Wie, die hauen sich jetzt selber zusammen, oder? Das ist ja geil. Und der andere hat's noch nicht. Okay, nice. Ich weiß zwar nicht, was ich da jetzt grad treibe, aber es scheint effektiv zu sein. So, dann geben wir ihm einmal. Ah, lol. Das erinnert mich jetzt an God of War. Wo du auf die Trolle reiten können. Ah, ist gut. Renn du immer noch schön fleißig gegen ihn. Er wirft einfach mit einer Leiche umeinander. Gut, Steuerung von dem Viech is a wenig komisch. So, ich geh mal stiften. Ah, der geht einmal gnadenlos gegen die Mauer. Ja, okay, wenn du das Prinzip von dem Fight verstehst, is eigentlich easy. Ich glaub, der is hie. Vor allem, warum bleibt der aa net stehen, wenn er schon etwas in der Lätschen drin hat? Errungenschaft, Double Trouble. Oracle, ich habe die Titan-Produktionsstätte zerstört, aber Joker ist mit genug Titan entkommen, um uns Probleme zu bereiten. Genau, wenn man denkt, dass es nicht schlimmer kommen kann. Sie haben eine Venom-Pflanzenhybride benutzt, um den Titanstamm zu erschaffen. Die Pflanze ist der Schlüssel und es gibt nur einen auf Arkham Island, der mir helfen kann. Wieso denkst du, dass Ivy dir helfen wird? Wenn ihre Pflanzen in Gefahr sind, hört sie zu. Ich habe eine Probe ihrer Pheromonmerkmale gespeichert. Sie wird irgendwo im Garten sein. Ich finde sie. Alter, wie viel Pheromone, Typen, Fingerabdrück, Sensor, DNA-Scheiß, Spuren speichert denn der Typ eigentlich? Der hat ja den ganzen Planeten gespeichert. Ja, aber okay. Ja gut, also der war jetzt net einmal so schlecht, der Kampf. Ja, er war halt a bissel simpel, ne? Sind das Crap und Gold? Ja, man munkelt. Ja, ich mein, gut, wenn die in Harry Potter aa so ausgeschaut hätten, dann bezweifel ich, dass sich auch nur irgendwer mit denen angelegt hätt. Aber rein vom Geistigen her würd ich sagen, ja. Aber okay. So, jetzt müssen wir da wieder mal eine Leitung sprengen. Da, oder sequenziell kaputt machen. Da geht's her. So. Ich brauche etwas, um über diese Schlucht zu kommen. Jetzt chillst du mal. Jetzt machen wir erst einmal Bestandsaufnahme. Wie schaut denn der Batsuit aus? Ja? Gut, die Arme han immer noch kaputt. Masken is aa noch lädiert. Die linke Brust, oder von ihm aus gesehen die rechte Brust is am Arsch. Und wie schauen wir mit die Fieß aus? Was is denn jetzt? Alles klar, Herr Kommissar. Was bitte? Line Launcher ermöglicht schnelle Bewegungen zwischen zwei horizontalen Punkten. Reichweite 100 Meter, Fluggeschwindigkeit 13,3 Meter pro Sekunde, Tragkraft 600 Kilo. Frage, wo kommt der Jet her? Das is, okay. Erzähl. Jetzt kann ich Ivy finden. Okay, das is krass. Es gibt ja irgendwie basically nix, was der Batman net kann, oder? Aha. Ja gut, jetzt macht's aa Sinn, dass wir dann über die Schlucht drüber kommen, ne? Da, wo vorher die Riddler-Statue gewesen is, ne? Willkommen zur Enigma-Show. Okay. So, und da müssen wir jetzt den Line Launcher genauso hernehmen, oder? Okay, jetzt ist offiziell, es gibt nichts, was Batman nicht kann. Gott sei Dank. Ich dachte, du hättest das schon vor einer Stunde gefunden. Genieß grad en Eiskaffee, aber danke. Oh, geil. Und dann fangen sie, na bitte net. Na, bitte jetzt net wieder mit Essen anfangen, ne, weil sonst wer ich zintig. Is ja nur grad eingefallen, weil ich selber grad Wasser gesoffen hab. Ja, ich bin auch fleißig am Trinken, so is net. Trinken is wichtig, Freunde der Sonne. Es ist gut, meine Lieblinge. Ich bin jetzt hier. Meine armen Lieblinge. Ja, ich weiß, er hat uns gefunden. Aber ich lasse nicht zu, dass er euch verletzt. Ich werde ihn vorher töten. Ivy, ich weiß, Dr. Young hat diese Pflanzen mutieren lassen, um Venom zu produzieren. Ja, und mir ist zu Ohren gekommen, dass die fiese Frau den Preis dafür bezahlt hat. Du musst mir dabei helfen, ein Gegenmittel herzustellen. Wieso sollte ich? Lass Joker seinen Spaß haben. Ich genieße es zu sehen, wie du dich vor Schmerzen windest. Du warst zu lange in der Dunkelheit. Jeder Pflanze auf der Insel wird das Gleiche passieren, wenn du nicht kooperierst. Es gibt eine Pflanze, die verborgen auf Arkham Island wächst. Nur sie kann mit der Wirkung des Titanstamms fertig werden. Wo kann ich sie finden? Im Versteck dieses Mörders Croc. Du hast nicht gedacht, dass es einfach wird, oder? Wie jetzt? Wir kämpfen nicht gegen dich? Oder du bist als Nächste dran. Ich werde warten. Depp! Die hat doch ganz klar. Und by the way, wir wollen das gute Bazi. Oracle, ich muss einen Weg in Killer Crocs Versteck finden. Sponsoring wo? Es liegt unter Arkham Island. Im System steht nicht, wo er festgehalten wird. Ich habe eine Tür neben der Bathöhle gefunden, aber sie ist fest verschlossen. Es muss einen anderen Weg rein geben. Ich habe Aufseher Cash in der Villa gelassen. Mal sehen, ob ich über ihn rausfinde, wo Croc festgehalten wird. Sieht so aus, als ob du falsch abgebogen bist. Wir sind hier, um sicher Ja, ja, in Käfig gleich. Was zum Teufel ist das? Au! Was ist passiert? Jetzt klatscht's, aber kein Beifall. Au. Lass dich nicht schlagen, Idiot! Das wird weh. Einfach. Weil einfach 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 is. So, wo müssen wir jetzt hin? Wahrscheinlich. Warte mal. Sammle in Killer Crocs Versteck Pflanzen. Ja, das war so klar, dass wir en Killer Croc auch noch irgendwie bekämpfen müssen. Aber die Frage ist, wo ist der Idiot? Wait a minute, da war jetzt, genau, da war ja jetzt der Geheimraum. Genau, richtig. Und dann müssen wir, ja, wir werden jetzt wahrscheinlich wieder zurück müssen, oder? Oder ist der da drin? Botanische Gärten, Gewächshaus. Was ist überhaupt der Bazi-Spezi? Es gibt einen Spezi, der heißt Bazi. Ohne Kass. Gibt's wirklich. Muss mal googeln. Der schmeckt da gar nicht einmal so schlecht. Ja, ich tipp jetzt einfach mal, wir müssen zurück. Und da haben wir gekommen. Da drüben waren wir. Schauen wir einfach mal. Oh, ja, da ist Sackgasse, okay. Müsst ich bei Edeka direkt einmal schauen, ob sie den Bazi-Spezi noch haben. Also den gibt's halt nur in Dosen bei uns. Also ich weiß auch nicht einmal, ob's den im Flaschel gibt, in Tragel. Keine Ahnung. Vogelhaus, ja, da waren wir schon drin. Ja, aber wie kommen wir jetzt? Ah, wir müssen mal, ja, ja, okay, wir müssen ja den schmalen Weg zurücknehmen. Ne, einen offiziellen Weg da einer gibt's ja eigentlich nicht. Wir kriegen auch nur in Flaschen und Kassen im Edeka, okay. Ja, bei uns gibt's nur Dosen. Oder hat's gegeben. Ob's ihn jetzt immer noch gibt, das weiß ich nicht. Bin mir jetzt net so wirklich sicher, ob ich in Killer Croc sei Versteck mehr hör, aber okay. Oh, da is a Riddler-Statue. Natürlich kann man sich da net mehr. Ah, wart einmal. Ah, und jetzt kann man sich an einen Ort schieben, wo wir vorher net hinkonnt haben. Du musst dich nicht schämen, wenn du zugibst, dass du meine Rätsel nicht lösen kannst. Bei der OMV-Tankstelle, in der 0,5-Flasche und im Getränkemarkt hatten sie Astragal, okay. Ja, na, beim Getränkemarkt, okay. Getränkemarkt müsstet ihr mal schauen, hab ich noch nicht ausgecheckt, aber ich meine nicht. Okay, da geht's auf jeden Fall außi. Gefluteter Korridor. Ja, das dät schon mal für den Killer Croc sprechen. Hab zwar keine Ahnung, ob wir jetzt da richtig han und ob wir richtig lang gehen, aber das werden wir außerfinden, dät ich fast sagen. Ja, genau, da war der, ja, okay. Da hinten han auf alle Fälle Wachen. Wo Wachen han, geht's in der Regel eigentlich weiter. Hey, leck mich, Fledermaus! Wir haben den Strom angestellt. Du bist da gefangen. Ja, jetzt bist du. Was macht er? Er hat einen Weg gefunden. Find immer einen Weg, du Hamdacher. Wie schön, dass sie so weit knackst. So, der schon mal net. Joker sagt, wir wären dann stärker als die Fledermaus. Er hat seine Formel. Batman ist so gut wie tot. Wenn ich ihn kriege, reiße ich seinen Kopf ab und hänge ihn vom Dach auf. Stell dich an. Fehlt jemand? Ich komme immer durcheinander. Aha, die hat jetzt den Alarm wieder schon. Das Bazi Energy dät mich interessieren, aber das krieg ich net. Es gibt einen Energy Drink von Bazi? Holy shit. Joker hat recht, ich hab jemand gefunden. Okay, lauf wieder hintenrum. Wach auf, hörst du mich? Wach auf! Ja, der hat's hinter sich, Freunde der Sonne. Da könnt's jetzt zu dritt an dem umeinander wackeln, das wird net nix helfen. Ihn finden oder wir sind die Nächsten, hört ihr? Lasst ihn hier, schwärmt aus und findet die Fledermaus! Ja, ich war eigentlich gar net so weit weg von euch. Warte mal, wenn er den deckt. Keine Sorge, Jungs. Ihr könnt es schaffen. Er hat keine Chance. Ich hab keine Angst. Na, natürlich hast du keine Angst. Du hast doch grad einen Puls von 120. Bist die Ruhe selbst. Wieso bin ich hier, Mann? So, einen Schritt weiter und du bist fällig. Aber er scheint smart zum sein. Kommt schon! Kriegen sie unseren Meter nicht. Ich meine, habt ihr gesehen, was er anhat? Ich gehe um ihn rum. Ah, die sehen, okay, die können auch da durchschießen, okay. Ja, okay. Wir haben's geschafft, Batman ist tot! Gibt sogar einen kleinen Bazi, ich bin gerade auf einer Inter. Der kleine Bazi. Löschzwerg hat's bei uns einmal eine Zeitl gegeben. Der war wirklich gut, der Löschzwerg. Er ist ganz oben in den Baumwipfeln, wie wir es von diesem fliegenden Schädling gewöhnt sind. Sieht so aus, als ob euch da oben ein Geschenk überrascht. Okay, das funktioniert also auch nicht. Ja, du sollst eigentlich, ja, okay. Okay, widder was gelernt. Das funktioniert aa vor der Nos net. Okay, die han smart. Okay, aller guten Dinge sind drei oder so. Weil der is ja gschenkt. Keine Chance, keine Chance. Er ist ganz oben in den Baumwipfeln, wie wir es von diesem fliegenden Schädling gewöhnt sind. Sieht so aus, als ob er euch da oben ein Geschenk hinterlassen hat. Ihr habt den Boss gehört. Gut, die han jetzt alle weg, jetzt kriegen sie natürlich nimmer mit. Okay, das war gut. So, die drei wundern sich natürlich jetzt. Sei still und such weiter. Wir kommen zurück, wenn die Fledermaus tot ist. Warte, ich geb dir Deckung. Kann ich zwo an oan hängen? Wahrscheinlich net, oder? Nein, das geht net. Okay. Tja, Fabio, habe die Ehre, grüß dich. Los, Jungs. Er ist nur ein Mensch. Ein Mensch, der sich wie ein Verrückter anzieht und bis an die Zähne bewaffnet ist. Los, schnappt ihn! Ja gut, die han natürlich jetzt, das is jetzt natürlich net ganz so ohne da, gell? Das is jetzt natürlich net ganz so ohne da, weil die decken sich natürlich jetzt gegenseitig. Er war halt das Nächste. Oh, ach so, der bleibt an der Tür stehen, das is gut für mich. Ja, stimmt, das is der, der wo, ja, ja, okay. Da noch die anderen alarmiert worden. Jetzt müssen wir mal schauen, wie wir das am besten deichseln, dass er uns net erwischt. Auf der Internetseite von Basisspiele gibt's a Händlersuche. Oh, der Optio is am Shoppen. Der Optio is Bazi addicted. Ne? Passen Sie mal Obacht. Da is einer, da is zwei. Die han insgesamt noch zu dritt. Da die so schön auf der rechten Seite stehen. Aber okay. Ja, jetzt pass Obacht. Wie kriegen wir das hin? Gerücht, dass Batman Menschenblut trinkt, Unsinn ist. Glaub ich zumindest. Ja, siehst du da. So wird das schon laufen. Da siehst du das, weil der kriegt das eh net mit, weil der dreht sich ja jetzt net um. Dann können wir uns da noch unnersneaken. Und dann sieht die maximal noch der dahinter. So, und dem wirf ich jetzt gekonnt en Batarang aufs Maul. Gut zu sehen. Braucht der Idioten eine Brille? Rope-a-dope-a-dope. Sehr gut. Perfekt. Easy. Ich will ihn tot. Ich will nicht, dass er wieder meine Babys verletzt. Unglaublich, dass du die arme Ivy weinend in ihrem Garten gelassen hast. Sie sah so traurig aus. Irgendwie sagt mir da aber irgendwas, dass wir mit so einem komischen Pflanzenmutanten zu tun kriegen. Ja, die Ivy is ja auch net umsonst da. Ich habe ihr ein wenig Titan gegeben. Oh, ich muss sagen, Sag ich doch. es ist etwas anders. Soll ich ihr noch eine geben? Ich glaube, sie will es. Sie nennen dich nicht umsonst Ivy, oder, Liebling? Ehrlich gesagt hatte ich auf eine 10 Meter hohe Killerpflanze gehofft. Aber man bekommt nicht immer, was man will. Ja, perfekt. Ivy is jetzt auch offiziell durchgeknallt. Meine Reise dauerte über Ja, wer geht denn Bazi in dir? Da ich Seminare in Keystone und Metropolis belegte, kam ich mit vielen neuen Ideen in Berührung. Danke, die Option. Ich startete gut gelaunt in den Tag und als ich nach Hause fuhr, wollte ich meine Frau und die Kinder sehen. Ich beendete ihn in ihrem Blut kniend, während Fragmente meines Lebens durch tropfende rote Finger rannen. Merkwürdige Schriften und Symbole, die auf Arkham Island gefunden und von Batman entziffert. Ja, das haben wir schon mal gelesen. Ist das der Ra's al Ghul, maybe? Wobei der Ra's hat kein Spinnensymbol net, oder? Auf alle Fälle ein frischer, das ist schon mal sehr sympathisch. Ja, wo sind wir jetzt? Ach so, wir können da durch. Aha. Angeblich gibt's das bei uns am Edeka 500 Meter weiter. Ja, let's go! Titan muss auf Ivy eine andere Wirkung haben. Ihre Pflanzen wachsen. Bald sind sie nicht mehr kontrollierbar. Oha. Sieht aus, als ob die Pflanzen weiter mutieren. Der chillt a wenig an der Hausbang. Die Hülse enthält ähnliche Sporen wie die, die Ivy letztes Jahr bei ihrem Angriff auf Gotham verwendet hat. Sie sind tödlich. Und wie kann ma die owwehren? Kann ma die überhaupt owwehren? Wo müssen ma überhaupt hin? Ah. In die, hä? Spor's da einfach. Mit der Vieri und dann links. Dann da eini quasi, oder was? Da dann? Ja genau, wir müssen da eini. In die Arkham Villa. Haben wir ja schon einen Eingang gemacht. Ich find das in dem Spiel auch geil gemacht, dass du scheinbar immer wieder an Orte zurückkommst, wo du schon mal gewesen bist. Find ich zauberhaft. In der Arkham Villa waren wir ja letztes Mal eine ganze Zeit lang. Oha. Ja, das schaut aber jetzt deutlich anders aus, gell? Und so wie das ausschaut, ist rosanes Gas nicht unbedingt vom Vorteil. Okay, jetzt müssen wir nur schauen, wie man da wo hinkommt. Ah. Das haben wir schon mal gescannt. Okay. Da hat letztes Mal, weiß ich noch, der Cube Twister sein Breselfetzen abgelassen. Jetzt müssen wir nur schauen, wie man da. Ah, da ist ein Gitter. Okay, ja gut. Auf jeden Fall mal da entlang. Der da unten hat's hinter sich. Jetzt müssen wir schauen, wo müssen wir denn überhaupt hin? Ah, da scheint's aber nicht vom Gas betroffen zu sein, sag ich das richtig? Jo, doch. Schon. So, wir könnten jetzt. Ah, wir kommen jetzt da um, da schau her. Okay. Und da müssen wir wahrscheinlich nochmal irgendwann einen Seitenwechsel machen, oder? Ach, die da hinten leben nur. Aber da scheint's, dass ich oben kann. Jetzt pass auf. Okay. Ah, die kehren zu mir, okay. Servus. Batman! Was zum Teufel sind denn das für Dinger? Und ja, sieht Inneneinrichtung gestaltet. I don't know. Ich dachte mir schon, dass du kommst. Was hat es mit den Pflanzen auf sich? Das ist kompliziert. Lass mich raten, Poison Ivy. Sie hat sich mit Joker verbündet. Alles, was zählt, ist, dass ich verhindern kann, dass die Pflanzen die Insel übernehmen. Aber Es gibt immer ein Aber, oder? Wo halten sie Killer Croc? Ich habe eine Tür in der Kanalisation gefunden, aber sie ist verschlossen. Das Monster hat seine eigene Spezialzelle. Sie liegt genau unter dem Transferraum in der Intensivbehandlung. Der Fahrstuhl geht bis zu einem alten Abwasserrohr. Wir werfen nur jeden Tag Fleisch da rein und versuchen, ihn zu vergessen. Es ist abgeschlossen. Mehr Sicherheitsleute als beim Joker. Ohne Erlaubnis des Anstaltsleiters kommst du da nicht rein. Er hat die Codes. Danke, Cash. Bleiben Sie hier und nähern Sie sich nicht den Pflanzen. Sie bringen Sie um. Ah ja, wieder mal mit dem Arkham-Leiter sprechen, okay. So. Müssen wir schauen. Büro des Anstaltsleiters. Okay, das heißt, wir müssen eventuell kriminell da irgendwie rein. Ja, genau. Wird aber wahrscheinlich nicht so einfach werden, oder? Oder außer da ist off. Natürlich nicht. Aha. Der hätt da eigentlich die Dier durchgerissen. Mit dem ganzen Rosa. Ja, sie war ja eher pink, oder net? Okay. Jetzt müssen wir mal schauen, da muss ja irgendwie anders weitergehen dann. Es gibt ja nur zwei Wege. Einmal nach links und einmal nach rechts. Und beide scheinen irgendwie versperrt zu sein. Außer, wart einmal, außer man kann da unten durch, aber vermutlich. Ah, wart einmal, da ist ein Elektrokasten. Ah, der mir aber nichts bringt, okay. Da können wir auf jeden Fall nicht durch. Okay. Croc ist gefährlich. Er hat seit einem Ausbruchsversuch meine Hand auf dem Gewissen. Okay. Wo lang? Fragezeichen. Was ist mit dir? Ich muss hier unbedingt raus. Okay. Ah! Oh, da ist nur ein Spinnensymbol, okay. Oh, fuck. Ich ging wieder zur Arbeit, aber ich konnte die Bilder nicht aus dem Gedächtnis verbannen. Ich hätte Abscheu empfinden müssen, aber ich war mehr denn je begierig zu erfahren, warum jemand so etwas tun würde. Und wir haben wieder Upgrade. Batarang-Kraft. Ja, gut. Achso, man kann man da auch noch. Korridor, wo können wir denn dann da hin? In die Bibliothek. Aber was hilft uns das in der Bibliothek? Sammle in Killer Crocs Versteck Pflanzensporen, dringe über die Intensivbehandlung in Killer Croc. Okay, wo ist die Intensivbehandlung? Die ist. Warte mal, die ist doch außerhalb, oder? Archiv, Korridor. Ja, die Intensivbehandlung, die ist ja ganz woanders. Ja, genau, stimmt, das ist ja ein ganz anderes Gebäude, okay. Ja gut, dann müssen wir da wieder raus. Da bin ich sowieso klar. GG zu 300, danke dir, Yassi. Hätte ich niemals für möglich gehalten. So, warte mal, wo ist denn jetzt da der? Ah, da ist er. So, wir müssen jetzt wieder da um irgendwie. So. Hoppala. Es schaut halt viel weiter aus wie 100 Meter, ne? Okay. So, Intensivbehandlung wo? Das ist das Gebäude da in der Mitte. Das heißt, wir müssen da einmal, ja, das da drüben wahrscheinlich, oder? Schaut so aus, wie wenn das das da hinten war. Eins, Fledermaus. Na, das ist nicht. Dann müssen wir da durch das Tor. Au. Keine Ahnung, wie man das abwehrt, aber. Oh. Ja gut, dann kämpfen wir halt. Schlag weiter! Das wird wehtun! Lass nicht zu, dass er dich schlägt! Da ist er. Ja, jetzt. Perfekt. Batman, jeder Zugang zur Intensivbehandlung ist verschlossen. Ich kann nichts tun, um die Sicherheitsmaßnahmen zu umgehen. Da war ein Scharfschütze auf dem Dach. Wenn der da raufgekommen ist, schaffe ich das auch. True story, bro. Ja gut, konventionell jetzt erstmal noch en Weg suchen, ne? Dev, habe die Ehre, servus, grüß dich. Alles gut bei dir? Was macht die Keilerei? Ja, sinnlos Schurken verprügeln, ne? Bei dir alles geil? Ja, alles fit und selbst. Ja, selbstverständlich. Bissel gestresst vom Wochenende, aber sonst alles gut. All gut. Mod-Check. So, wie ist der Hansel jetzt umgekommen, ist die Frage. Hey, war die Anstalt letztes Mal auch schon so gesichert? Warte mal, da hinten ist eins durchgegangen. Ist genau gesehen, da ist eine Riddler-Statue drin. Da sind zwei Riddler-Statuen. Ja, wie, wenn der da auf, das stimmt ja schon, wenn der da aufgekommen ist, bist du mir auch irgendwie da aufgekommen. Okay, das war jetzt fast ein bissel zu einfach gewesen. Da hinten geht's auch noch nach oben. Okay. Oh, Riddler-Statue. Nice. Ah, wait a minute. Ich glaub, ich hab's. Ich glaub, ich hab's. Da können wir nämlich von da um. Und dann müsste man eigentlich... Fuck. Schon, weil ich jetzt doch, man kann so umgleiten. Warte mal, geht das? Und da noch da. Und von da dann noch da. Ah, das ist zu weit. Au! Als ob der mich da jetzt gesehen hat. Ah, warte mal, was haben wir denn da? Ja, okay, schwierig. Kommt, bis da hab ich die Ehre. Au. Okay, Moment. Muss ich schnell kurz selber machen. Ich hoff, das stimmt. Ha! Perfekt! Shoutouts gängen. Sehr schön. Schaut's gerne mal beim Dev vorbei. Professionelles Monster Hunter Gameplay. Und bald Diablo 4, soweit ich weiß. Ne? Also gerne mal draufschauen und ein Following da lassen. Bitte, dankeschön. Gut, bist du alles fit bei dir? Ja, wie kommen wir jetzt in die scheiß Burg da rein, ist die Frage. Das will ich jetzt eigentlich schon noch schnell machen. Moment. Nicht für das. Sehr gerne. die kann ma kaputt mache. Nice. Wie kemmen mir da oben hin? Schwierig. Leider mein Besen, ja, das war jetzt tatsächlich wirklich zauberhaft. Ich kann mir halt vorstellen, dass du von da irgendwie um musst. Ah, sechs, sag ich doch. Perfekt. Boah, leck, das war aber ganz schön. Das war noch knapp jetzt von der Kante her. Okay. Wartungszugang. Ich sehe seismische Aktivitäten auf ganz Arkham Island. Geht's dir gut? Ivys Pflanzen übernehmen die Kontrolle. Ich muss sie aufhalten, bevor sie die Insel vollständig beherrschen. Ja, schwierig. Schwierig. Freunde der Sonne, soll ich enk aber was sagen? Soll ich das enk sagen? Weil so wie ich das seh, ist das da so düster. Da ist so düster, Freunde der Sonne, dass ma da fast einen Cliffhanger machen müssen. Tut mir leid, aber der Cliffhanger, der dät jetzt genau passen. Ja? Weißt du, jetzt war da, jeder war jetzt scharf auf einen Bosskampf. Ja? Das ist mir durchaus bewusst. Ja? Das ist mir bewusst, Freunde der Sonne. Aber jetzt, glaube ich, ist der perfekte Zeitpunkt für einen Cliffhanger. Ich glaub, das passt. Freunde. War cool. War zauberhaft, haben wir zauberhaft mitgemacht heut. Heut haben wir fast nirgendwo wirklich hängen geblieben. Heut waren die Rätsel ein bissel gnädiger zu mir. Ne? Bis auf jetzt mit dem Scharfschützen, da haben wir ein paar Minuten verdrödelt. Aber ansonsten, mein ich, haben wir da heut zauberhaft durchgekommen, wenn's mich fragt. Ja, da kann man, glaub ich, da kann man nicht meckern. Spiel bockt unfassbar stark. Also find ich wirklich geil gemacht. Vom Kampfsystem her, von der Atmosphäre her. Richtig, richtig cool gemacht. Richtig, richtig cool gemacht. Und vor allem das Geile ist, wir haben noch zwei Teile danach. Halt, das haben wir vorher schon gehört. Zupf di. Mal so, was ab. Ja, von mir aus. Ja, ich hab etwas Ruhiges da, das nehmen wir. Wird schon passen. So. Und eine gute Geschichte, ja. Sind ein paar Wendungen drin. Es kriegt irgendwie gefühlt jeder Schurke aus Batman einmal so ein bissel ein Rampenlicht. Mein Gott. Ich hätt mir jetzt ein wenig erwünscht, dass wir mit der Harley ein bissel einen Kampf hätten und vielleicht dann auch mit der Poison Ivy, wobei es sich bei der Poison Ivy schon ziemlich oberkristallisiert, dass wir gegen die noch kämpfen werden. Ja? Der Killer Croc ist scheinbar, also da bin ich mir fast sicher, das wird unser nächster Boss werden, den werden wir beim nächsten Stream dann wahrscheinlich machen. Aber ansonsten, ich kann wirklich nicht schimpfen über das Spiel. Also für das, es ist 2009 erschienen. Also das Spiel hat jetzt 14 Jahre auf dem Buckel. Und schaut wirklich gut, es ist ein Remastered, ne? Also auf dem PC schaut die Grafik, also die Version schaut noch deutlich besser aus als wie die damals. Merkt man vor allem auch in die Cutscenen. Da siehst wirklich den grafischen Unterschied, dass Ingame halt deutlich flüssiger und schöner ausschaut als wie in die Zwischensequenzen. Die haben sie halt nicht überarbeitet, sag ich jetzt einmal. Aber sonst ist das Spiel wirklich cool. Old but gold, ja genau. Also die alten Dinge sind Meistens immer gut. Net alle, aber die meisten. Ja, macht auf alle Fälle Bock, das Spiel. Also, ich generell, der wo gern Story Games spielt, haben wir mit Batman wirklich gut, haben wir's gut erwischt. Ja, ich find sogar das Spiel vom Spielerischen her und von der Atmosphäre her noch besser als Spider-Man. Spider-Man war auch net schlecht, hat auch richtig Bock gemacht. Vor allem bei Spider-Man war halt die Open World richtig geil, dass du in der ganzen Stadt rumschwingen kannst, das ist schon cool gemacht. Aber Spider-Man war net so düster, find ich. Ja, das war mehr lustiger, so. Vor allem mit dem Spidey seine Sprüche, die wo er da noch rausgehauen hat. Aber okay. Jetzt schauen wir mal. Ich weiß net, wann ich wieder live gehen kann. Eventuell morgen. Morgen oder Mittwoch. Ich hab jetzt die ganze Woch Frühschicht. Also normalerweise sollte sich das von der Baustelle her irgendwie ausgehen, werd ich morgen oder Mittwoch live gehen können. Je nachdem, immer schauen, was zum tun ist. Dann spielen wir da an der Stelle auf alle Fälle weiter. Ne? Ich werd mich jetzt dann noch ein gut Stündchen in den Voice begeben. Ich werd noch mit der Wifey und mit Mike, wenn er Bock hat und wer halt von euch Lust hat, ich werd noch eine Runde Yu-Gi-Oh! Zocken. Mit euch, gegen euch, für euch, wie auch immer. Wenn's da Bock habt, kommt's gern dazu. Ausrufezeichen Discord, joint's dem gern. Wir sitzen mal öfter mal beieinander und quatschen mal einfach über Gott und die Welt. Wir sitzen mal ab und zu mal beieinander und zocken mal was miteinander. Ja, kriegst da alles mit, was Streams angeht, über mich und meine Persönlichkeit. Also gern mal draufjoinen, wer's noch net da hat. Tät mich wirklich von Herzen freuen. Dann sag ich vielen lieben Dank für den krassen Support heut. Wir haben das Follower-Ziel von 300 erreicht. Das ist absoluter Wahnsinn. Danke für die ganzen Subs, für den Hype-Train auf Stufe 4 oder 5, was wir gehabt haben, ich weiß nicht mehr genau. Vielen lieben, lieben Dank dafür. Und jetzt schau ich mal noch schnell, wer noch online ist. Gibt's da noch irgendjemanden? Ich gucke. Ah, die Amy war live. Ja, hört sich gut an. Spielt den Monologist. Ja, das glaub ich nimmer. Okay, perfekt. Leute, dann raid ich jetzt zur Amy weiter. Die Amy ist, ja, Teil von der Yassi ihrer Community, auch Teil gewissermaßen unserer Community. Der Raid-Command ist im Chat für Subs und für Non-Subs. Wer die Amy nicht kennt, die kommt aus Österreich. Die macht auch viel Horror- und Community-Sachen. Gerne mal ein Following bei ihr da lassen, wer's noch nicht da hat. Ich weis heut ausnahmsweise, ich weis heut trotzdem noch mal drauf hin, gerne ein kostenloses Following da zum lassen. Das haben heut einige und die letzten Tage einige da. Das hilft mir unfassbar schwer, das kostet aber auch enk nix. Also von daher ist es sehr, sehr zauberhafter Support. Das tut's bitte auch bei der Amy, wenn ihr's da noch nicht da habt. So eine sehr sympathische Frau, also unbedingt einmal Liebe da lassen, ja. An der Stelle nochmal ein dickes, fettes Merci für den geilen Stream und für den gemütlichen Stream und wir hören uns dann spätestens, ja, irgendwann kommende Woche, also Montag, Mittwoch, irgendwann kann ich schon einrichten, okay? In diesem Sinne, Leute, haut's euch rein, macht's euch noch einen schönen Sonntag und kommt's gut in die neue Woche und wir hören uns dann, ja, die Tage. Pfiat euch.